Warum macht die Tröte einen anderen Ton? Warum macht die Tröte einen anderen Ton, wenn ich's dreh? Das versteh ich nicht. Macht keinen Sinn, aber es geht. Snooze, Benny! Oh, Uffinger Vollbier, du! Das is a gutes, du. Snooze, Benny, Bussi! Was? Mein Mike! Mein Gott, Alter, jetzt haben wir wie lang da? 40 Sekunden und mein Mike und Snooze, Benny. Ich weiß, es ist zu viel und habe drin, bin heute wieder mit am Start. Nein, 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 nein. Warum lässt denn da überhaupt schon wieder keine Dinger nicht vor? Geht überhaupt der Game Sound? Ich hör nix. Hört ihr was von den Donations? Ich hör nix. Geht schon wieder nix. Mein Gott, ich weiß nicht, was das für eine behinderte Scheiße ist. Ich weiß es nicht. Jodelmax, merci, Bussi aufs Nussi. Was ist, ich komm nicht einmal zum Habedere sagen. Jetzt passt so, wacht. Jetzt merkt's mir auf. Jetzt muss ich mir da schnell hergehen, so. Ja, da gehen wir da her. Flo? Bloß! Weiß ich nicht, haben wir jetzt, ich hab's grad geschrieben, ich hab's grad in den Chat eingeschrieben. Haben wir jetzt so weit, dass 20er und 25 Euro kein Geld mehr ist? Haben wir jetzt so weit? Kruzifix! Die Birger Alpine GmbH und Co. KG ist jetzt eine AG. Und jeder kann investieren. Flo, merci. Mein Mike, merci. Leit, chillt's, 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 okay? Ich bin noch nicht ganz fertig. Heut hab ich Zeit schon wieder ein wenig übersehen. Wie letztes Mal schon gesagt, Bumshof macht sich nicht von selber. Jetzt pass auf. Wen haben wir da? Flo, Schmidi, merci für den Euro. Servus. Snooze Benny haben wir auch gehabt. Wer war da noch auf YouTube? Hab ich wieder die Hälfte übersehen. Ich weiß nicht. Leit, Mister MK2 Ian. Wen haben wir da? Habe dritt Schießer ist am Start, aber diesmal ohne Jonas und Herrn Gottlieb. Wie geht's dir? Was? Keine Scheißantwort. Erst einmal HB Evans, der Birger, am Micker mit Satisfactory. Na, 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 Leit, please. Please. Please stop it. Bitte. Bitte, ich möcht halt einfach einmal eine gemütliche Runde. Eine gemütliche Runde Satisfactory spielen, hab ich gesagt, ohne dass die Leute den geldgeilen Wichser aus mir machen, der ich nicht sein mag. Du bist nicht der Flo. Das war auf YouTube. Alter, warum, Mann? Jetzt einen nach dem anderen. Mister MK2 Ian, wie geht's mir? Mir geht's gut. Danke der Nachfrage, war keine Scheißantwort. Morgen ist für mich der letzte Arbeitstag und dann werde ich die restliche Woche einmal nix machen, weil ich die letzten 5 Tage so viel in die App eingebuttert hab, dass ich jetzt einfach mal mehr Ruhe haben mag. Die Soldering Pump. Hey, Birger, habedere, mei Aldi möcht zum Mecki, drum nervt's mich schon Stunden. Du musst jetzt entscheiden, soll ich zum Mecki fahren oder nicht? Die Soldering, jetzt fasst einmal für den, wenn der Aldi an, wer zahlt, schafft an. Fahrst jetzt einmal zum Mecki, holst dir sauber ein Happy Meal für die und dei Aldi und dann kommt's wieder und dann schaut's zu. Bis dahin haben wir ein wenig was gebaut, das passt. So, Mister Flo, bitte. Bitte, wir können das, bitte. Ich mein's wirklich ernst. Wir können nicht jeden Stream da irgendwelche Leute haben, die mit einem 100er umeinander werfen. Bitte nicht. Bitte nicht. Ich weiß nicht, muss ich den Betrag des Akzept, oder die Grenze des akzeptablen Betrags nach oben heben, damit er Ruhe ist? Ich weiß nicht. Ich weiß einfach, das wird einfach immer schlimmer. Es wird einfach immer schlimmer und das nimmt einfach Ausmaße an, die es nicht braucht. Danke. Okay? Flo, Birger Steuerberater in Großbrut. Ich hab grad so das Bild von meiner Steuerberaterin im Kopf. Herr Lex, Herr Lex, hören Sie auf! Hören Sie endlich auf, was tun die da? Steuerberaterin goes. Alter, merci, made my day, Alter. Flo, merci. Ani, hey Birger, kann man den Helm kaufen? Möcht ich haben. Also, das ist ein Unikat. Vielleicht verlose ich ihn einmal für einen guten Zweck. Schauen wir mal. Wenn wir mit Satisfactory mal fertig sind, irgendwann demnächst. Dankeschön. Timo Beck, wie viele Aktien bekomme ich dafür, bitte? Für einen Fünfer kriegst du fünf Aktien. Merci. Snooze Anderl, habe die Ehre, ich bin der zweite Teil des Uffinger Vollbier-Duos. Duos. So muss ich sagen. Dann gibst du jetzt mal dem Snooze Beni e Bussi von mir. Merci dir, Alter. Hansel! Das hab ich auch schon nix mehr, weil du auch jetzt wieder das System, jetzt wieder dasselbe Scheiß. Servus, Bier, kann leider nicht zuschauen heute, sonst trotzdem was davon. Na, wieso? Wieso? Können wir uns wenigstens darauf einigen? Bitte, wenn's nicht einmal zuschaut, lasst halt dann, lasst halt das dann. Hansel, merci, Bussi aufs Nussi. Wen haben wir da jetzt noch gehabt? Den hab ich jetzt wieder irgendjemanden übersehen, glaub ich. Der Leo Leudl. Servus Birger, hat mir beim Kühmolch die Hand gebrochen. Die wichtige oder die nicht so wichtige? Das tät mich jetzt interessieren. Herr Leudl, vergelt's Gott für den Zwickel. So. Da, jetzt pass auf, jetzt kriegst du mir erstmal ins Viech. Ich hab noch kein Geburtstagsgeschenk von dir gekriegt, was ein super Angebot. Ich halte diesen Druck nicht aus! Ohne! Alles Gute zum Geburtstag. Wann hast du Geburtstag gehabt? Keine Ahnung. So, jetzt passen wir auf. Jetzt ist einmal Ruhe. Donations, Schnauze jetzt. Jetzt wird einmal ins Viech eingekriest. Ja, das werden wir uns nicht aufhören. Ja? Wo darf man da kommen? Habe die Ehre an den Tom Black, den Herrn Zach, den Kampfkeks, den Hallo Hallo, den Hans, den Tom Geier, den Herrn Resch, den Herrn Ritzinger, den Burgertswiesner, dem der Greiner, dem Tito Exe, dem Sündiger, dem Mozok, dem Kolinax, dem Herrn Dorninger auf Facebook, dem Herrn Sebi auf, ein Sebastian Sebi auf Facebook, am Lele, am Smurf, Press F for Respect für die Mods, an die Frau Julia, an den Lele, an den Hansel, an den Schmiedi, an den K. Pascal. Na, grenzwertiger Name, kein grenzwertiger Name. An den Herrn Vorgeiz, an den Herrn Müller, an den Herrn Drübenbach, an den Herrn Ulrich, an den Herrn Ortner, an den Sammy, an den Gräser. Ich muss aber ein bisschen, oh, jetzt ist mein Headset aufgegangen. Scheiße, da mein ich, müssen wir wieder nachbanzen. Da mein ich, müssen wir wieder ein Banzertape nachwerfen, sonst geht wieder nichts. Moment. So, jetzt flippt alles aus. Dann machen wir einfach weiter. Ja, an den Leigen, an den Herrn Kulzer und den gesamten Kulzer-Clan, an den Schmiedi, an den Enzi, an den Bruno, an den Krotzer, an den Gamer Felix, an den Volker, an den Leli, an den DJ Domi, an den Herrn Herterich, an den Sondermeier, an den Ferstl, an den Grüneis, an die Steffi B., die, was ich mitgekriegt hab, so fleißig dabei ist, die ganzen Insider aufzuschreiben. Auf die werde ich sowieso nochmal zurückkommen, glaube ich. An den Babidi-Bu, was? An den Badedi-Bu Pedi. Babidi Pupidi. Ah, Babidi Pupidi. Wer soll denn das lesen, Alter? An den Machel, an den Hannes und an das, was, an das Brot ist back. Alter, wenn's Brot back ist, dann ist's gut. So, Leute, wir spielen heute eine Runde Satisfactory. So schaut's aus. Mister Max 40, merci für die 666. Der Birger, ich möchte meinen Späßel grüßen und schaut da aus Litauen zu. Alter, Litauen. Litauen. Ich halt bis heute für ein Gerücht, dass Litauen überhaupt existiert. Merci dir, Alter. Alright then! Wo ist der Raiden? Wieso sehn ich diese ganzen Donations? Wie, ich seh nix. Bei mir kackt der Chat schon wieder ab. Der Chat kackt schon wieder ab. Wer war denn das? Flo! Birger, versteiger oder verlos den Helm, war geil. Ja, das geht, schauen wir mal. Schauen wir mal. Ja, ich mag auch Andenken haben, ja, den lass ich mir einglosen. Schöne Erinnerungen. Schauen wir mal. Schauen wir mal. Also ich werd ihn nicht verkaufen oder gegen Geld irgendwie ausgeben. Ja, das ist aber, das ist eine Frechheit. Alter, Birger, mach auf 1000. Was ist auf 1000? Wer, wo 1000? Ich seh, was, wer soll denn da was lesen? Ich kann nichts lesen. Wo steht denn jetzt da was? Ist der ganze Chat wieder abgekackt. Ich kann nix lesen. Kruzifix. Der Bayer Fabi! Zifix nochmal der zum dritten und letzten Mal. Ja, was soll ich machen, Alter? Hast du schon mal in den Chat reingeschaut? Und diese Community, das ist, da muss ich mir an der eigenen Nase fassen, weil lesen, der nicht viel von euch, ja, ist Zuhören schon schwer. Aber lesen, bevor irgendwas in den Chat einwandert. Herr Möller, vergelt's Gott, hab ich dir über die Wurst gehauen. Merci, Bussi aufs Nussi für deine 4,50. Na, jetzt kommt ihr, na. Hab ich euch eigentlich Folgendes schon gezeigt? Ich kann's euch nicht zeigen. Weil vor meiner Fotze wieder alles zu ist. Stolzer Löwe! Servus Birger, bin auch wieder da. Oh, noch kurz, ein Lampen ohne Moor. Ein Lampen ohne Moor. Ja, selbst ist der Mann, schau her. Die haust noch eine und dann gesellst du dich zu uns. Herr Stolzer Löwe, merci, as always. Da sag ich auch schon nichts mehr, weil's sowieso nicht aufhört. Was, der Lele oder die Lele Dere aus Landau? Aha, aha. So, jetzt pass auf, schau, was ich hab. Pass auf. Schau, was ich hab. Meine lang verschollene Tasse hab ich wieder gefunden. Geil, oder? Ah, gute Tass. Die war bei uns in der obern Kich in der Arbeit verbunkert. Hab ich letztes Mal, Kaffeemaschine is ja grad bei uns grad hin. Und deswegen muss ich meinen Kaffee in der obern Küch bei uns im Büro machen. Und dann hab ich mir so gedacht, so Kruzifix, Alter, da hab ich Tass vergessen, schaust du mal in das oberste linke Schrank rein, steht die Tass drin. Da denk ich mir so, Alter, hat ja bloß 3 Jahr gedauert, bis ich die wieder gefunden hab. Was sagen Sie? Flo? Bissel aufs Nussi. Bissel aufs Nussi. Pfui Teufel! Flo! Hat's jetzt zwei verschiedene Flos oder die gleichen Flos? Nur weil ich letztes Mal gesagt hab, hau ab jetzt mit deinem scheiß Hunderter, heißt das nicht, du kannst es auf YouTube machen. Oder den auf fünf mal 20 Euro aufteilen. Das gilt nicht. Das ist Cheaten. Und Cheater mögen wir nicht. Flo, merci, Bussi aufs Nussi. Hashtag Geckerler Wichser. Herr Lieb, Bussi aufs Nussi. Der Ulrich von Liechtenstein is Mitglied worden. Die werden irgendwie nimmer angezeigt und ich weiß nicht warum. Herr Ulrich von Liechtenstein, Bussi aufs Nussi, merci für deine Mitgliedschaft im besten Squad der Welt. Ich hab vergessen, mich drum zu kümmern, dass das angezeigt wird. Raiden! Ich nimm aa die Tasse als größter Zelda-Fan in der Community als morgiges Geburtstagsgeschenk. Tja, der größte Zelda-Fan bis jetzt. Wobei ich's am lieber gegen die Wand schleudern tät. Schleudern. Nach Breath of the Wild. Aber ist ein anderes Thema. So. So, jetzt bei Obacht. Freunde der Sonne, es ist 11 Minuten nach 20 Uhr. Zeit zum Bauen. Heit, jetzt mal Regel Nummer 1. Der Mika is halt da für entweder nicht so wichtige Spiele oder gemütliche Sachen. Und heit haben wir bei gemütliche Sachen. Ja? Jetzt holen wir uns alle was zum Goißen, ein wenig zum Einidüdeln. Und dann lehnen wir uns zurück und dann tun wir ein wenig umeinander bauen. Ist das was? Hä? Ist das was? Ich glaub schon. Wir bauen nämlich genau da weiter, wo wir letztes Mal aufgehört haben. Wunderschön. Fortsetzen. Ich hab euch auch schon gesagt, ich hab privat ganz kurz weitergespielt, wirklich nicht lang, ich glaub, eine Viertelstunde oder so. Und alles, was ich gemacht hab, ist zwei so Bereiche freischalten. Was wir da freigeschaltet haben, das schauen wir uns jetzt erst einmal an. Wo haben wir? Hudos, da lese ich immer ganz kurz am Anfang Huso. So, da haben wir in unserer wunderschönen Welt. Und es ist alles wie vorher. Das da hab ich kurz, also unser Eisenkonstrukt da, das hab ich kurz mal abgerissen und neu aufgebaut. Das fällt vielleicht dem einen oder anderen auf. Das ist ein bisschen kompakter beieinander. Ruhe jetzt, Flo, merci für den Fünfer. Ich bin das nicht leid. Glaubst wirklich, ich würd über YouTube spenden, nachdem ich mir das Gespräch schon mindestens fünfmal gegeben hab von dir? Ja gut, dann haben wir jetzt zwei verrückte Florians. Alles klar. Merci, Alter. Und jetzt ist er Ruhe. Leute, jetzt ist er Ruhe. Ich mach jetzt die Donation Sounds aus. Hört ihr eigentlich Donation Sounds? Ich hör nämlich keine. Das ist noch was, das werd ich nie verstehen, wie das funktioniert mit der OBS. Aber ist ja wurscht. Wer war das wieder? Wer war denn das wieder? Der Sammy. Setz den Schmarrn auf 1000 Euro, dann ist Schicht im Schacht. Grüß die Marion von mir und alten Mömax-Phil. Schieß wieder mal, das bockt. Was? Schieß wieder mal, das bockt. Was schießen? Sollen wir wieder Valorant spielen? Ich weiß es auch nicht. Herr Sammy, merci für deine 5 Euro. Bussi aufs Nussi, jetzt hört's auf mit den Spenden, jetzt lehnen wir uns zurück und gemüteln wir ein wenig umeinander. Okay, kriegen wir das hin? Das kriegen wir hin. Dann, los geht's. So, jetzt pass auf. Hört ihr überhaupt vom Ingame-Sound was? Machen wir mal ein wenig. Gehen wir mal ein wenig. So, jetzt müsste es gut ausschauen. So, ich zeig euch, was ich freigeschaltet hab. Ich glaub, Motorsäge haben wir letztes Mal wieder freigeschaltet, die haben wir noch im letzten Stream freigeschaltet mit dem festen Bio-Treibstoff, der Kettensäge und ein paar Inventarplatz. Und was haben wir noch? Irgendwas haben wir noch. Ja, genau. Dann haben wir die Splitter freigeschaltet. Was haben wir da? Dann hab ich noch das da, die Feldforschung freigeschaltet und den Basisbau. Ja, die zwei Punkte da. Basisbau und Feldforschung. Wer war das wieder? Snooze Benny. Wann darf ich mich eigentlich mal mitmachen? Ich hätt Lust auf 2 Stunden Erfahrung. Wenn ich weit genug bin und wenn's 800 Sachen gleichzeitig gibt und wenn ich Bock drauf hab. Okay? So. Und da hilft aa keine Donation weiter. Ganz wichtig. Ganz furchtbar wichtig. Ganz im Gegenteil, um ehrlich zu sein sogar. Außerdem, wenn ich mich noch ingame um die Leute auch noch kümmern muss, dann krieg ich einen kompletten Schlaganfall. So, jetzt ist Ruhe. Ruhe ist. So, was ist das? Basisbau. Da können wir einen fetten Turm bauen und so Podeste und so Betonplatten und lauter so ein Scheiß. Random Tobi, jetzt hört's halt bitte schön auf. Einen wunderschönen guten Abend, die werten Damen und Herren. Oder auf Bayerisch halt. Das ist richtig. Der Mann hat's erkannt. Und so Wände, also man kann dann quasi kleine Häuser bauen und das werden wir heute auch tun. Und die Feldforschung, da sin a paar so Tools drin, wie zum Beispiel der MAM, the Molecular Analysis Machine. Keine Ahnung, die is mir jetzt noch wurscht. Der Objektscanner scannt die Umgebung nach einem bestimmten Gegenstand. Den hab ich auch noch nicht ausprobiert, keine Ahnung. Der Signalisator zum Markieren von interessanten Bereichen wird auf deinem Kompass angezeigt. Das ist dann da oben, wo man halt rundum schaut, hat man dann so einen Marker. Und für was ich das eigentlich freigeschaltet hab, ist die Kisten. Ja, damit ich ein bissel einen Stauraum hab und so weiter und so fort. Dann haben wir einen zusätzlichen Handslot, also dass wir was in die Händ nehmen können, und Inventarplatz. Mehr ist da schon nicht, mehr hab ich auch nicht gebaut, außer diese vier Kisten da vorher. Ist da überhaupt was drin? Ja, da hab ich ein paar Eisenplatten rein da und diesen ganzen Schrott. Wisst ihr eh, wie es ist. Damit da nix passiert. Was haben wir da? Irgendwas liegt da. Was ist das? Fünf Eisenplatten. Kann ich die mitnehmen? Nein, kann ich nicht mitnehmen. Jetzt machen wir erst mal unser Inventar frei. Das ist einmal das Erste. Inventar frei, Beton brauchen wir, das brauchen wir auch. Biomasse, Scheiße, was weiß ich, das hauen wir weggert. Die ganzen Erze hauen wir weggert. Und Bladel hauen wir auch weggert. Die ganze Kacke braucht wirklich keine alte Sau. Schauen wir, was da drin ist. Auch nicht mehr. Nussen brauchen wir nicht. Da haben wir eigentlich alles beieinander. So. Das sortieren wir sauber. Da hauen wir den noch rein. Und dann sortieren wir. Wunderschön. So, was tun wir jetzt? Da reißt schon wieder der Imam umeinander. Was tut der Imam da? Weiß ich nicht. Den Kotbatzen abseilen. Lol. So, die Frage ist, was wir mir überhaupt machen müssen. Springen wir mal da um. Oh, da hab ich noch einen Turm hergebaut. Muss ich euch auch noch schnell zeigen. Das sind diese Aussichtstürme. Und da kann man dann aufsteigen. Pass Obacht, gib ihm, gib ihm. Was haben wir da? Jürgen! Was schreibt er? Seit genau 3 Monaten Mitglied im Vollbier-Squad, das müssen wir feiern. Wart, das stimmt. Ein Hoch auf den Jürgen. Merci dir, Alter. Bussi aufs Nussi, merci für den Fünfer. So. Wunderschön. Dann haben wir da eine Aussichtsplattform und dann tut man sich schon viel einfacher, dass man da zum Beispiel, ja, irgendwas hinbaut, ja, von der Sicht aus und so. Und dann geht es schon um einiges besser. Viel besser, um ehrlich zu sein. So, mein geschultes Auge sagt, dass da die Produktion der Drähte stehen bleibt, warum auch immer. Dann ist die Frage, was wir jetzt eigentlich deren, beziehungsweise was wir brauchen. Ich tät einmal vorschlagen, dass wir mir langsam, aber sicher den Weltraumlift bauen. Ja? Der mit dem Weltraumlift her. Die Frage ist, wo wir den hinbauen. Alter, der ist so fett. Brudi, der ist so fett, dass ich ehrlich gesagt nicht weiß, wo wir den hinbauen. Sollen wir da vielleicht, warte mal, bauen wir eine Plattform, hä? Bauen wir eine Plattform, ich weiß es auch nicht. Alter, der ist so riesig, ich weiß nicht, wo wir den hinbauen. Ich weiß nicht, wo wir den hintun. Da hinten ist eine riesengroße freie Fläche, aber da tät ich gerne eine Fabrik hinzimmern. Und nicht einen Weltraumlift. Da mit dem Weltraumlift her. Keine Ahnung, schau dir mal das Riesendrum an. Da kriegen wir ein Schlagerl. Da kriegen wir ein Schlagerl. Wo tun wir den hin? Kinder, Vorschläge, ab in den Chat. Der Mega-Analpenetrator. Ja, ich glaub auch, der geht so weit in den Himmel auf. Der taugt sogar deiner Mam. So, tja, gute Frage eigentlich. Bauen wir eine Brücke da um und da bauen wir ihn auf, oder was tun wir? Ich weiß nicht. Martin, merci für den Zwickel. Bastel und die Bürger, denkt dran, Kranplätze müssen verdichtet sein. Was, auf den Berg da auf? Oder auf den Berg da auf? Soll man da aufzimmern? Mach lieber eine Plattform, trust me. Das mit der Plattform, das glaub ich, ist keine schlechte Idee nicht. Ja, keine Ahnung, spielen wir uns einmal mit der Plattform. Wer weiß, wie man die Schnellbearbeitungsmasken da unten umschaltet? Wer weiß denn das? Da ist doch so ein Radl da. Da kann man doch mit Sicherheit mehrere Sachen belegen. Aber wie? Weiß das jemand? Alt und scrollen. Ah. Nice one, Mister Sprengi. Merci dir. So, und da bauen wir jetzt gleich einmal, das ist unser Plattform, wie soll ich sagen, unser Plattform-Inventarslot. So, eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. So, Stromausfall! Stromausfall, aber der Stromausfall ist uns jetzt erst einmal wurscht. Jetzt bauen wir erst einmal. Ich hab, was, was, was? Ich hab den da hingebaut, wo deine Aussichtsplattform ist. Also direkt da, wo ich da bin. Ich glaub, wir bauen mal da in Richtung den Berg um so einen schrägen auf und dann bauen wir ihn in die Luft auf. Das, glaub ich, is a guter Plan. Oder is das a guter, oder bauen mer do unten in die Steppe obi? Bauen mer do unten in die Steppe obi. Hä, was sagts ihr? Do bauen mer jetzt a Plattform hin und dann bauen mer das Ding do hin. So, krieg ich Schaden, wenn ich do oba spring? Ja, hilft eh net. Hilft em eh net. Jetzt bauen mer erst amal sicher die Dinger. Was brauchen mer do? Sechs Beton pro Stück. Dann können mer do unten gleich unsere Betonproduktion plündern. Momental, Babental. So, oder mir bauen a Plattform do herunten auf der zweiten oder dritten Ebene oder so und do bauen mer oben auf. Das is a gute Idee, glaub ich. Das is doch a gute Idee, tät ich sagen. Jetzt pass auf, den tun mer jetzt amal do auf null her, damit mer aa sehen, wie groß das der Teufel is, um Gottes Willen. Alt, ne, Alt und Scrollen war's, gell? So. Nehmen mer 10. Haben mir keine Eisenplatten dabei, mir Anfänger? Kruzifix, ich muss erst unser Inventar füllen, bevor mer bauen können. Bevor mer anständig bauen können. So, auf, zu. Langsam werden aa so Sprungpads und so weiter net schlecht. Ja, damit mer einfach aufspringen und dann bumm, bist du einfach wieder in der Startbase. Das tät net schaden. Kinder, das tät net schaden. Wo haben mir überhaupt? Fix, Letten. Was haben mir alles dabei? Carbon und Draht haben mer. A bissel was, das gelangt schon. Das is unsere Eisenproduktion. Und da nehmen mer jetzt einfach amal die Eisenplatten mit. Dann nehmen mer da mit. Nehmen mer noch so was mit und verstärkt die Eisenplatten. Und dann schaut das gut aus. Dann schaut das fürs Erste schon mal ganz gut aus. Dann bauen mer uns amal einen Beobachtungsturm, damit mir überhaupt sehen, was mir do tun. Stockfinster is schon wieder, aber Taschenlampen lauft sowieso auf unendlich, die braucht Gott sei Dank keinen Strom. So, Aussichtsplattform. Jetzt pass auf, wo tun mer die hin? Die bauen mer da her. Das is doch was, oder? Das kann mer doch mit Sicherheit da herbauen. Wunderschön. So, dann schauen mer uns das amal von oben an. Da haben mer ein wenig einen besseren Überblick. Tun mer uns vielleicht, mir bauen die ja immer wieder ab und auf. So, da muss ich mich erst dran gewohnen mit Alt und Scrollen. So, warum kann ich den da net hinbauen? Weil er zu teuer is. Okay. Oder da drüben schaut aa gut aus. Da drüben schaut's doch aa gut aus. Ich weiß net, wo mer hinbauen sollen! Zefix! Wohin mit dem Schund? Ich weiß es nicht. Außerdem können mer dann die Schneck da holen. Ich weiß net! Ich weiß net, was ich tun soll! Was kann der Lift überhaupt? Weitere Sachen, glaub ich, freischalten. Aber is einfach Teil des Spiels. Was, bau den da unten hin? Da sind nur drei Eisenquellen für die Produktionen. Is eigentlich kein schlechtes Stichwort. Schauen mer mal. Eisenerz, Eisenerz. Wo is Eisenerz? Da direkt vor meiner Nasen is Eisenerz. Da unten. Das heißt, da brauchen mer Platz. Da bauen mer direkt danach weiter. Ich sag, dass mer da auf den Berg aufbauen. Auf den Berg! Ah, das is a bissel dumm, dass es ja grad der Höh is von dem Turm, dass mer da Damage kriegt. Das is a bissel doof. Aber jetzt aa net allzu schlimm. Jetzt gehen mer da her und bauen mer mal da ganz gemütlich a Brück um. Das is amal das Erste, was mer jetzt tun. Jetzt pass auf, mit was bauen mer den? Mit so flache Dinge. Jetzt pass ich mal Obacht. Da nehmen mer doch die da her. Wart amal. Machen mer jetzt so. Die bauen mer jetzt einfach wieder her, zur Not reißen mer's einfach wieder ab, wenn das irgendwie a schiefer Scheiß wird jetzt da. So. Dann, jetzt pass auf, dann bauen mer die uni. Ah, das schaut doch schon mal gut aus, ey. Das schaut doch schon mal gut aus. Gibt's da Tasten wie in Minecraft, dass mer net runnerfallen kann? Wahrscheinlich net, oder? Oh, da müssen mer a bissel steil gehen. Brudi, dann müssen mer steil gehen. Was is denn das für Chaos? Wieso kann ich das net? Ah, okay. Ja, gut, das macht Sinn. Da machen mer jetzt einen Fünfer her. Okay. Und dann bauen mer von der anderen Seite aus weiter, weil. Ja. Ja, da tun mer lieber, da tun mer, ja, das werden mer sowieso a paar Mal austarieren müssen da, bis die Steigung da genau schön aufgeht. Fuck, wo hab ich's denn jetzt gebaut? Wo hab ich das jetzt hiebaut? Wo hab ich denn das jetzt hiebaut? Da unten. Ja, haben wir ein bissel daneben baut. Ja, ist nicht so schlimm. Ist nicht so schlimm. Jetzt pass auf, damit da sauber eine schöne Bruck ummigeht, damit da sauber eine schöne Bruck ummigeht. Das kriegen wir schon hin. Nur die Ruhe, Kinder. Heit gemütlicher Stream. Ich wiederhole, gemütlicher Stream. Va bene. Nicht Snus bene, va bene. So, jetzt pass mal Obacht. Währenddessen können wir eigentlich da gleich mal. Na, bauen wir erst einmal, bauen wir erst eine Streck fertig, dass die passt. Und dann schauen wir eben weiter. So, ich glaub, dass wir wieder mit der Fünfersteigung, also mit der mittleren Steigungsstufen auch genau hinkommen. Oder auch nicht. Oder auch nicht! Da müssen wir nochmal eine Sechser-, nein, eine Vierersteigung hier bauen. Ja, dann wird's halt ein wenig steiler, ne? So. Ja, das ist, Alter, wenn das nicht perfektes Augenmaß ist, Alter. Hä? Wenn das nicht perfektes Augenmaß ist, Kinder, dann weiß ich auch nicht. Was wollen Sie? Das wird steil sein, oder? Ist das steil? Schauen wir mal. Schau em hin! Was ist da los? Ah! Ich hab mein Kampfstock nicht dabei. Hau ab! Hau ab! Ich mag doch bloß bauen! Hau ab! Hau ab! Ah, du bist behindert, du kommst bei Konstruktion nicht her, nimmer. Noob, noob, noob. Oh! Lauf nicht! Au, au, au! Du Arschloch! Ich wollt doch, au! Ah! Hau ab, ich mag nicht sterben! Hau ab, hau ab! Kruzifix, du Arschlochviech, du Hochstorchs! Ich hab keinen Bum-Bum-Stecker dabei! Hau ab! Ich geb dir Gras! Ich verkauf dir Gras! Lauf! Ah, jetzt geht weg. Geht weg. Oh. Wo ist er jetzt? Hab ich meinen Stecker wirklich nicht dabei? Oh, ich hab meinen Stecker dabei. Tja, dein Pech, Viech. Tja, Birger 1, Viech 0. Was mir aber gar nicht gefällt ist, wie tut man eigentlich die Hand-Slots umschalten? Wie geht denn das? Hab ich auch noch nicht rausgefunden. Wie tu ich denn das jetzt? Einfach Mausrad? Okay. Ah, Tatsache. So, jetzt haben wir uns die. Mann, jetzt hat er uns da runtergeworfen, der Huren! So, jetzt passen wir auf, kann man da eigentlich von unten auch hinbauen? Hey, das geht ziemlich weit, schau dir das an. Schau dir das an. Hey, wenn das keine schöne Bruck ist. Wenn das keine schöne Bruck ist, Brudi, dann weiß ich's auch nicht. Ah, schad, dass wir da in der letzten Steigung, dass wir da nicht ganz hingekommen sind, aber ich glaub, da geht die mittlere Steigung auch. Jetzt müssen wir da irgendwie wieder auf. Das ist jetzt eigentlich mein Hauptproblem. Haben wir nicht schon diese Sprungpads? Schauen wir mal, ob wir diese Sprungpads haben. Fundamente, Wände, Logistik, Bandförderer. Nein, die Sprungpads haben wir noch nicht. Die werden wir uns jetzt aber dann langsam mal organisieren, weil langsam nervt's mich, wie lang dass wir mir da von A nach B brauchen. Wenn ich da jetzt mal in dieser Wegschicht da umeinander gurken muss, da krieg ich Schlagerl, krieg ich da. Schlagerl! Ich hab keinen Bum-Bum-Stecker mit dabei. Ja, was soll ich denn sagen, wenn's ein Bum-Bum-Stecker ist? Eigentlich ist gar kein Bum-Bum-Stecker, es ist ein Britzelstecker. Da gibt's mal einen Elektroschock ins Fressbrett. Ja? Manche Weiber zahlen dafür. Was wirklich wahr ist, hab ich nicht erfunden. So, jetzt pass ich mal Obacht. Was haben wir da gemacht? Ja, das ist ja totaler Kass. Gib mir das wieder. So, drei. Ja, schön. Dann vier. Was haben wir da wieder? Stolzer Löwe. Da noch überlesen. Oh, tut mir leid. Was, jetzt bin ich bereit. Was hab ich verpasst? Herr Stolzer Löwe, nicht recht viel, um ehrlich zu sein. Ich hab bloß die Module hergezeigt, die wir freigeschaltet haben. Du hast jetzt da auf alle Fälle einmal, was hast du denn übersehen? Eigentlich nicht viel. Das, was wir da grad bauen, die Dinger hab ich freigeschaltet und da bauen wir jetzt grad eine Brücke und da oben bauen wir dann unseren Weltraumlift. Das ist jetzt einmal so der grundlegende Plan. Und haben wir unsere Brücke schon gebaut. Ich glaub aber, mein Gott, dann kriegst du mal. Britzel, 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 Britzel. Au! Du Arschloch! Ja, was hängst jetzt da? Da sind zwei! Du Arschlochviech! Ja, genau, und dann fall ich wieder da oben. Hau ab! Hau ab! Hau ab, lass mich! Ja, es kommt davon. Nein! Spring nicht! Hilft net, ich hätt dich ja gern als Haustier. Aber die Option gibt's leider net. Gibt's leider net. So. Jetzt pass auf, probieren wir's mal mit der niedrigsten Steigung, das is 2. Und der mit das da so hin. Jetzt schauen wir mal, ob wir da einfach drüber laufen können, ohne dass wir hängen bleiben. Na, schade. Schade. Aber das is schon in Ordnung, oder? Schöne Brück. Ja, mit gleichmäßiger Steigung drin fast. Das gefällt mir. Jetzt bauen wir die da noch her. Kann man eigentlich? Nein, das kann man net. Ja gut. Das kriegen wir schon hin, das kriegen wir eben schon hin. Eins nach dem anderen. Was haben wir denn da? Was haben wir denn da gemacht? Da is schon eine Steigung drin. Ja gut. Jetzt bauen wir die dritte Rampe noch auf. Gib ihm, jetzt geht mir dann wahrscheinlich gleich der Dings aus. Haben wir alle mit der mittleren Steigung gearbeitet. Das is mir gar net aufgefallen. Gut, dass wir's da haben. Sonst wär da wieder nix gegangen. Hätten wir wieder auf halbem Weg versagt. Jetzt bau sie ihm hin. Bau sie ihm hin. Was haben wir da? Da haben wir die Sechsersteigung. Was wir eigentlich aber auch machen könnten, jetzt pass auf, wir könnten da einmal die Vierersteigung herbauen. Also die fette Steigung herbauen, das probieren wir jetzt einmal aus. Und dann passen wir einfach die letzten 3 Meter, die passen wir einfach an. Vierersteigung. Und dann passt da vielleicht die Fünfersteigung, ja? Na, da haben wir genauso hoch. Hä? Was macht denn das für einen Sinn? Ah ja, weil natürlich bloß, ja, versteh schon. Versteh schon, das ist natürlich vollkommener Blödsinn, was ich jetzt grad geredet hab. Nein, müssen wir eben schon so machen. Da bin ich schon zufrieden damit, mein innerer Monk kann leben damit, das ist selbst, das ist gut. So, fünf, drei, drei und dann ein Vierer. So. Und dann zur Sauberkeit. Hoppala, nein, nicht den geraden, sondern die Sechsersteigung. Na, bau sie mal hin. Sechsersteigung. Ich möcht eine Sechsersteigung. Wieso kann ich die da nicht hinbauen? Ist es zu verdeckt? Seh ich das richtig? Ja, dann hilft's nicht. Brudi, dann hilft's ihm nicht. Dann hilft's ihm nicht. Aber wunderschöne Brück. Wunderschön, wunderschön. Das Ding ist jetzt natürlich, wir können da gleich weiterbauen. So, damit's da gleich wunderschön geradeaus weitergeht. Die Frage ist jetzt, ist das dann, kann ich das da auch einbauen? Ja. Schau hin! Schau ihm hin! Schönes Fundament, wunderschön. So. Wie's mir gefällt. Wie mir das gefällt, kann ich keinem Menschen nicht sagen. Jetzt pass auf, jetzt tun wir das mal weg. Jetzt bauen wir uns da gleich mal einen Aussichtsturm her. Ja, bauen wir uns jetzt gleich mal ins Eck einen Aussichtsturm hinten. So, dann gehen wir mal rauf und schauen wir uns die ganze Lage von oben an. Birgit, alte Fundamentalist. Wenn das keine schöne Brück nicht ist, Leute, dann weiß ich's auch nicht. Ja? Da kann aber jeder seine Goschen halten. Das ist eine Konstruktion Level Million, Alter. Level 1 Mio. Level 1 Mio. So, gehen wir wieder in unser anderes Menü. Wunderschön. So, wir werden uns, glaub ich, noch ein wenig Beton besorgen müssen. Das ist einmal unser Hauptproblem. Dazu werden wir das verdammte Stromkraftwerk wieder in Gang setzen müssen. Aber jetzt verbauen wir einmal, damit wir sehen, was da los ist. Ah, nicht runnerfallen! Ah! Au, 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 au. Ich seh schon wieder Zero Depth incoming. Zero Depth incoming! Wie verhält sich das eigentlich? Da hängen wir da schon in der Luft. Wahrscheinlich schon, gell? Ah ja, du, das hilft ihm nicht. Das hilft ihm nicht. Das hilft ihm nicht. So, kein Beton mehr, ab nach Hause. Ja, aber das passt schon. Haben wir mit Motorsäge dabei? Die haben wir dabei. Aber wir haben keinen Sprit. Um den müssen wir uns jetzt sowieso kümmern, damit unsere Produktion da mal weiterläuft. So. Außer mit dem Fichtenmoped oder mit dem Stab, wie auch immer. Ah, das ist die Brücke des Todes. Schau dir das an, das ist wirklich eine fancy Brück. Wahrscheinlich wird man schön grad mit der gleichen Steigung hinkommen, wenn wir da schon angefangen hätten mit einer Steigungsplattform ganz am Anfang. Na ja, man kann net alles haben. Ja, man kann einfach net alles haben, das hilft uns net, das hilft uns net. Und das sind so Sachen, die kann ich dann, wenn ich privat spiel, ausbessern, ohne dass das irgendwie, wie soll ich sagen, dass ihr en Faden verliert, ja. Ich werd net weiterspielen, wenn net der Stream läuft. Ganz wichtig, sonst kennt sich ja kein Mensch net aus. So, wir brauchen Beton. Beton, oder können wir mal diese Sprungpads freischalten? Schauen wir uns das mal an. Das tät viel helfen, glaub ich. Sprungflächen, da haben wir's. Aus ist, da brauchen wir was? Rotoren. Alter, ich hab keine scheiß Rotoren. Was haben wir da? Awesome Shredder, Awesome Shot, Teilmontage. Wir haben noch net einmal Rotoren freigeschaltet. Ja, wählen wir mal aus. Das wählen wir mal aus. Und dann fügen wir mal das Zeug ein, was wir brauchen, oder? Was brauchen wir da alles? Da brauchen wir en Haufen Klump, Alter. Haufen Klump brauchen wir da. Ja, gut. Wird uns net helfen. Jetzt machen wir erst einmal, hab ich Biotreibstoff? Nein, hab ich net. Dann machen wir Biotreibstoff. Biotreibstoff, damit wir die ganze Maschinerie wieder ins Laufen kriegen, weil währenddessen wir da irgendwas umeinander bauen, wär's natürlich net schlecht, wenn die verdammte Produktion läuft. Ja, da können wir jetzt mal 68 produzieren, das ist aber net viel. Und das dauert so lang. Das dauert so lang. So, was tun wir währenddessen? Was schreiben die Leute? Was schreiben die Leute? Wer ist denn überhaupt noch da? Oh, ja, da sind 1000 Leute da. Alles klar. Chef, das ist noch gar nichts. Das weiß ich schon. Das weiß ich. Aber die anderen wissen's net, Beni. Hat net jeder 2000 Stunden im Spiel. Habe die Ehre, alte Schwungscheiben, Herr Hüllreiner. Habe die Ehre auf Facebook. Wo sind die Facebooker? Wo sind die Facebooker? Lasst mich net im Stich, weil net, dass Facebook nächste Woche nimmer gibt. Ich hör grad Captain Faulsack. Mortel, das ist eine gute Entscheidung. Kalle Schwinzen, was? Wenn du mit anpackst, was ist alles, Daten zwei auslassen. Mana Depp Funny Man. Danke für das Kompliment. Die Biergasaline dankt für ihr Kompliment. Ja, da ist ja, einer geht es auf alle Fälle in der Biergasaline, Alpine, Entschuldigung. Saline ist ganz was anderes. Auf alle Fälle gut angelegt. Da brauchst du einmal gar keinen Kopf net machen. So, jetzt füllen wir da einmal en Biosepp ein, Biosepp, und starten. Und dann geht's weiter. So, ein bissel an Biosepp müssen wir uns aber auch sparen. Wo hat denn da noch Stauen? Haben wir irgendwo Stauen? Oh, Headset aufgegangen. Aber jetzt sagt der Mann, müssen wir mit dem Panzertape nachwerken. Da müssen wir mal mit dem Panzertape nachwerken. So. Jetzt pass mal, Obacht. Haben wir Biotreibstoff? Nein. Haben wir da noch irgendwo was umeinander liegen, wo wir einen draus machen können? Ich weiß es eben net. Ich weiß es eben net. Das nehmen wir mit, das nehmen wir mit. Brauchen wir alles, brauchen wir alles. Brauchen wir alles. Die komischen Gummiknautscherl, die nehmen wir auch mit. Wir müssen mal wieder was essen. So. Und meine Energie ist nämlich fast weg. Das seht ihr net, die ist hinter mir. Ist aber net so wichtig. YBO, Birger, hast du absichtlich meine Donation überlesen? Nein, hab ich net. Wo? YBO, meine Mom rammt dein Zimmer auf, weil du tust das ja net. Hat er net gesagt. Was? Meine Mom rammt dein Zimmer auf. Mister YBO, deine Mom-Witze sind immer gut und immer gern gesehen. So, geht da was? Warum kommt denn da eigentlich, warum kommen denn da keine Eisenplatten raus? Doch, da kommen Eisenplatten raus. Gut, das schaut gut aus. Das schaut ja mal gut aus. Dann müssen wir Schrauben produzieren. Mister Aeroflex, warum denn? Stop it! Hört halt bitte auf jetzt mit die Goldenen. Aeroflex, bin einmal wieder da. Du warst ja letztes Mal erst da. Und hau mir erst mal ein paar Ladderspätzle in Goschen und Prost. Ganz ehrlich, das ist das Vernünftigste. Na? Wenn irgendwas besser ist wie eine normale Halbe, wie ein Vollbier, dann ist es ein verdammter Paulaner Spezi. Überzeugt mich vom Gegenteil. Prost auf euch. Wenn's euch gefällt, Daumen da lassen. Der kostet noch net einmal was. Ah, köstlich. Köstlich, köstlich. So. Schrauben müssen wir produzieren. Du, dann hauen wir mal ein paar Schrauben durch. Schauen wir mal, wie viel produziert denn der da? Vier. Eigentlich sollte man eine Produktion dafür aufbauen. Für Schrauben. Oder? Das meine ich, ist gescheiter. Schließen wir die zweite Eisenproduktion unten an und produzieren wir Eisen, dass jedes Eisenkraftwerk oder Eisenfabrik auf der ganzen Welt sagt: Alter, so ist noch nie Eisen probiert. Ja, der mal, der mal. Hau mir rein. Hau mir rein. Wenn ich mich da jetzt in die Bude einstelle und da irgendeinen Kass mach. Da bauen wir jetzt die Produktion von da herum, die bauen wir jetzt da unten nach. Da unten an drei Eisenvorkommen, da können wir uns sauber aufhören. Was? Wer hat einen Hunderter gespendet? Irgendein verrückter Floh. Die Flohs sind alle nicht ganz sauber. Ich weiß nicht, was mit die Flohs nicht stimmt. Aber wenn du mich fragst, dann hat der Floh generell gern einen Rausch. Oder der. Was schreibt mir da schon wieder an? Ja, der Rochen darf drüber fliegen. Der Rochen is ein cooler Dude. Cooler Dude, Rochen. Aber der Rest, der kann mal, gell? So nicht. Nein, nix bauen. Nein, das auch nicht. Was wollt ich denn jetzt eigentlich? Ja genau, ich wollt eigentlich da, jetzt pass auf. Hauen wir das weg und dann bauen wir erst mal drei Extraktoren hin. Ha? Extraktoren. Schön. Wen haben wir denn da schon wieder? Du schon wieder. Da ist her. Achtung, Pro-Gamer-Move. Ah, doch kein Pro-Gamer-Move, geh weg! Du kriegst meinen Britzelstab ins Arschloch. Bzz. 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 Au! Bzz. Ja, schön. Und dann hat's dich überschlagen. Was hat dir das jetzt gebracht, dass du das Eisen da bewachst? Ich weiß jetzt auch nicht. So, weg mit dem Schund. Weg mit dem Schund. Da machen wir gleich hier, da machen wir gleich Nägel mit Köpf. Nein, wir machen Schrauben. Machen wir gleich Nägel mit Köpf. Da tun wir gar nicht lang umeinander. Brudi, da tun wir gar nicht lang umeinander. So, wunderschön. Wunderschön. Und dann bauen wir uns gleich einmal eine Aussichtsplattform, damit wir da anständig bauen können, Kinder. Sonst wird das nix. Zack. Wie viel Beton haben wir noch? Einen. Wir haben nur noch einen Beton, oder? Werden wir uns ein bisschen einen holen müssen, fürchte ich. So, in welche Richtung bauen wir? Straight da viere. Das sag ich dir. Da brauchen wir jetzt haufenweise Beton, weil das Ganze setzen wir auf ein Fundament. Das sag dir ich. Das sag dir ich. Schauen wir mal, ob da was geht in der Betonproduktion. Da ist eine ja ein wenig wenig. Also da könnten schon, also da hätten schon mehrere herstellen können am Startplatz. Muss man schon auch mal. Was? 45 bloß? Das ist ja mal gar nix. Das ist ja mal gar nix, Alter. So, hab ich jetzt wieder meine Haare ins Panzertape eingepickt, damit ich, wenn ich später den Helm runter tue, damit ich mich selber skalpiere. Ah, das ist gescheit schlau, Birger. Birger, viel schlau. Schlau. So. Schnauze jetzt, Birger. Wir bauen uns jetzt die erste Fabrik. Aber da kann ich nicht recht viel Betonfundamente bauen. Das ist ja traurig. Vielleicht sollte man zuerst den Beton ausbauen. Ich weiß doch auch nicht, Leute! Wo soll man anfangen? Tu mir zeigen, wo Betonproduktion ist. Wo ist der nächste Beton? Da und da hinten. Hey, gleich da ums Eck. Und da? Da bauen wir noch eine zweite Beton. Zweite Beton. Wir brauchen mehr Beton, Alter. Ohne Beton geht hier nichts. Da geht nichts auf der Baustelle. Was war da wieder? Der Geiwiffi-Sepp. Grüß dich, Birger. Wo zum Handkerchief ist denn dein Al Poland Holzhacker Gedächtnisflannel? Das ist eine gute Frage. Das Detail hab ich übersehen. Tut mir leid. Schon wieder Alien-Sepp. Merci für den Euro. Bussi aufs Nussi. Ja, geh halt her dann. Komm. Bzz. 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 Birger, Alien-Viech goes. Bzz. Oh, Kalkstein rein. Schau hi. Muss man da auch zuerst was abbauen oder kann man da einfach einen Extraktor draufsetzen? Das weiß ich eben nicht. Extraktor? Oh, da schau hi. Fancy shit, Alter. Was ist da? Nicht genügend Freiraum. Muss ich das zuerst wegbauen oder nicht? Kalkstein rein, Kalkstein raus. Sprengi, du Verrückter. Du bist ein Verrückter, bist du. Nicht genügend Freiraum. Was Freiraum? Kann ich das bloß in die Richtung ziehen lassen? Wow! Level Design Level 9000, Kinder. Es geht bloß in die Richtung. Wie schlecht ist denn das? Naja, hilft einem nicht. Brudi, hilft einem nicht. Dann bauen wir ja mal einen Konstruktor. Vier, jetzt warte mal, machen wir so. Zefix! Da geht ihm das Headset auf. Au, da hängen meine Haare dran. Au, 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 au. Machen wir jetzt so. Warte mal, warte, ich hol schnell ein wenig Panzertape, das können wir so nicht lassen. So. Warte, da klang der kleine Snutschel. Weißt du das eben? Da klang der kleine Snutschel, das packen wir ihm einfach da so auf. Jawohl. Und schon darf nichts mehr feinen. Dann machen wir jetzt so. Na, das geht eigentlich ziemlich easy. So, wunderschön. Bissel an Beton produzieren, das hat ja mir noch nie geschadet, Alter. So, und das ist das Einzige, was ein bissel stört. Da ist Perspektive oft so beschissen, dass man einfach nichts sieht. Was, zu teuer? Wir haben ja keine Kabel! Kruzifix! Na, müssen wir unser Inventar füllen. Leute, das hilft nichts. Währenddessen können wir ein wenig in den Chat einluren. Muss auch mal sein. Spacks ran den Kack. Oh, Spacks sind echt teuer. Hab ich letztes Mal gespannt. Also Original Spacks. Han im Vergleich zu, nimm emol a Handvoll Schrauben mit aus der Box, gscheiter. Aber Spacks san halt aa Spacks. Ha, die machst du da emol eini. Das ist das Panzertape des Holzhandwerkers. Ha, die spackst du da emol eini und dann überlebt's 800 Generationen. Wennst mich fragst. Leg deine Container weiter zusammen, wegen die Laufwege. Kimmt alles. Kimmt alles. Kimmt em alles. San mer da mit 300 kW mit. Wie viel Kupferdradl hammer noch? Was tu ich eigentlich mit dem da? Kann ma das essen? Kann ma die Perle essen? Ja, kann ma essen. Schau hi. Kann ma essen. Fresst ma se em. Mir wissen nicht, was es ist, aber mir fresst ma. Sie schauen schön rot aus. Das gefällt mir. Das mit die Container kimmt schon noch. Was ist eigentlich da kaputt? Warum lauft denn da eigentlich nix weiter? Was ist denn das da eigentlich? Warum laufen denn da eigentlich keine Kabel nicht rein? Ich versteh die Frage nicht. Das ist der Fusionator. Hallo? Der Fusionator muss doch da reinlaufen. Das tut er nicht. Warum tut er das nicht? Dann machen wir noch mal ein neues Fließbandel. Das kann ich so nicht stehen lassen. Das kann ich einmal so nicht stehen lassen, Alter. Was ist jetzt da? Eine jetzt mit dem Viech. Jetzt geht's auf einmal, oder was? Was macht denn das für einen Sinn? Das weiß ich nicht, aber jetzt läuft's wieder. Wie viel Eisenplatten haben wir noch? 275. Eisenstangen haben wir noch, passt. Der Beton ist das Problem. Aber da fördert man jetzt ja gleich ein bissel die Produktion und dann wird das auch besser. Schritt für Schritt, Kinder. Der Weg ist das Ziel. Der Weg ist das Ziel. Das sag der ich. Ja, auf dem Weg greiben wir ein paar Steine zusammen, damit wir einen Biokraftstoff machen können. Damit's nicht so fotzengrob ausschaut überall. Der Bayern Fix, Alter, kannst du mir meine Leute aus dem Gotthard Gymi in Niederalter grüßen? Deine Leute aus Niederalter? Alter, aus Niederalter? Oh, der, nee, vom Bayern Fabi. Ich weiß nicht, wer der Bayern Fabi ist, aber wahrscheinlich der Fabian Bayer. Keine Ahnung. So, jetzt pass im Obacht. Ist das einigermaßen grad? Ja, ist es. So, mehr brauchen wir schon auch gar nicht. So, wunderschön. Haben wir einen Container? Wir haben keinen Container. Warum haben wir keinen Container? Gib mir mal einen Container. Organisation, Lagercontainer, ja. Und da bolzen wir sie rein. Ah, damit da nichts passieren kann. So, baust ihm du Beton. Ja, so, dann brauchen wir natürlich Strom. Den Strom haben wir total vergessen, den hätten wir gleich einmal ziehen sollen. Ja, ja, mein Gott, man lernt nie aus, ne? Man lernt ja nie aus. Du, man lernt ja nie aus. Machen wir jetzt so. Den hauen wir da her. Den hauen wir da her. Den hauen wir da unten. Und den verbinden wir da mit dem Strom. Dann hat die ganze Maschinerie da mal einen Strom. Was tun wir mir? Wir legen jetzt einfach mal da einen Strom kreuz und quer sauber um. Geht das schon? Wie weit kann man die Scheiße legen, Alter? Die kann man ja ewig legen. Das ist ein Wahnsinn, wie weit geht denn das? Bist du besoffen? Leitung zu lang. Ja, wow. Das hätt's mir vielleicht aber vor, das kann man aber vorher auch zeigen. Ja, bis daher geht's. Okay, dann machen wir's so. Und dann schließen wir einfach da an. Jetzt geht das schon wieder auf! Panzertape, enttäusch mich nicht, gell? Fix, ich reiß mir alle Haare aus da. Au! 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 Naja, wird schon. Reg dich nicht auf, weil ich gespendet hab. Nimm's einfach. Ich mag dein Geschwafel, das ist mir wert. Bierblädel. Von ganzem Herzen Dankeschön. Okay, ich reg mich nicht auf. Ich reg mich einfach nicht auf. Dankeschön. Aber es ist zu viel und du weißt es, sonst hättest du es nicht geschrieben. Danke, danke, danke. Und auch an alle anderen. Dankeschön. Dankeschön. I'm fucking serious, Dankeschön. So. Wie schauen wir aus? Geht jetzt da Beton? Gib mir Beton! Die Daniela Schneider schreibt: „Ich trink kein Bier.“ Ist nicht schlimm. Ganz ehrlich, ich trink andere Sachen viel mehr wie Bier. Alles andere. Ich hab mich mittlerweile so ein bissel in Wein verliebt. Jetzt geht das schon wieder auf. Kruzifix. Kruzifix, Alter. Wo ist Panzertape? Da ist Panzertape. Können wir so nicht lassen, ne? Schreibst du ihm drei. Können wir so nicht lassen, Alter. So. Un wenn mer's am Bart festpicken, das is mir wurscht. Ich find's so lustig, dass dei Mamm do umeinander guckt. Mister MK2 Ian, was oder? Ich mein, dem Flo Gottlieb sein Donate. Noch ein Flo. Was, was, was? Du hast Gottlieb sein Donate überlesen. Wo ist, Vogel, da ist Gott. Hier ist noch so ein Floh. Ich hab noch nicht so viel Geld zum Spenden. Dann raus mit dir, Floh! Spaß! Merci. Mister Ian, Mister Flo, Mister Gottlieb, Mister Olle, keine Ahnung. Wer soll sich die Namen alle merken? Bussi aufs Nussi, danke, Alter. Was, ich bin ein Junge, muss aber den Account von meiner Mama benutzen. Au, zwack, Herr Schneider. Da ist noch jemand sehr jung. Du, Mann, ich darfst noch nicht einmal ein Bier trinken. Das ist auch richtig so. Ah, am Schaum wirst du den jetzt schon mal ohne geschmeckt haben, oder? Kathi vom Berg schreibt, Rot- oder Weißwein? Das ist eine gute Frage. Ich mag beides. Ich mag en druckenen Rotwein. Un ich mag, der, wo so richtig schön, der, wo so schmeckt, als tät der das Mei ausdrucken. Ich weiß schon, das mag wahrscheinlich kein Mensch, aber ich mag's. Herr Geilbüffi, dann lad ma di auf e Weintour ins, was, ins Tessin ei. Ich weiß nicht, was das ist, aber wahrscheinlich ein Weinhaus bei euch, oder? Ich bin jetzt kein erfahrener Weintrinker, um Gottes Willen. Ich hab keine Ahnung, was was bedeutet und so. Ich sauf nur und der ist entweder gut oder nicht. So, a Ruhe jetzt, Leute. Wir müssen betonieren. Oh, deine Beton, 133 Beton. Ah, da können wir was anfangen damit. Brudi, da können wir was anfangen damit. Ab auf unseren Stand. Wir müssen mal Schraum produzieren. Wie Pflack. Wie Pflack müssen wir en Schraum produzieren. Da haben wir jetzt drei. Warte mal, halt, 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 halt. Wir haben ja das erste Vorkommen gefunden, das rein ist. Da müssen wir jetzt einmal schauen, wie viel Kalkstein das da rauskommt. Wahrscheinlich mehr als normal, oder? Wie ist dort die Auslastung? Die ist gerade mal bei 66 Prozent, das ist immer noch zu langsam. Das heißt, wir brauchen da wahrscheinlich die schnelleren Förderbandel, beziehungsweise die schnelleren Extraktoren, die dann auch das reine, wie soll ich sagen, Erz- oder Kalkvorkommen dann ausnutzen können. Bin ich da richtig? Waren die erfahrenen Satisfactory-Leute? Geil, na, Birgers Tessin ist in der Südschweiz. Na, Birgers Tessin ist in der Südschweiz. Das weiß ich nicht. Ich hab keine Ahnung. Ich hab keine Ahnung. Ich weiß nicht, was das ist. Soll ja Sachen geben, die ich nicht kenn. Der Karl Anton hat sich so viel Mühe gegeben, dass er ganze Sätze schreibt. Das lese ich jetzt nicht vor. Der Anton Karl schreibt: Servus Birger, ich sitz grad in Frankreich im Auslandssemester und schau deinen Stream. Wenn man schon niemand da versteht, gibt's zumindest etwas, auf das man sich freut. Danke dir recht für deine Streams. Anton Karl, fühl dich gegrüßt nach Frankreich. Das geht aber wie Butter. Das freut mich. Hab eine schöne Zeit und komm wieder zurück. Ab in den Chat, habe die Ehre an den Anton Karl in Frankreich. Dafür hast du geile Baguettes. Schon Baguette. So, jetzt pass auf. Ich wünsch mir ein Foto von dir auf Facebook mit einer Baskenmütze und einem Baguette in der Hand. Tät ich feiern. Tät ich feiern. Ist das rassistisch? Wahrscheinlich. Naja. Wie heißt's, in Niederbayern ist Rassismus nur Kavaliersdelikt. So, jetzt bauen wir! Eins, zwei, drei. Alles in die Richtung. Eins, zwei. Wieso kann ich nicht hinbauen? Noch mobiler Miner 1 benötigt. Jetzt müssen wir so scheiß mobile Miner bauen. Geh, leck mich doch am Arsch, Alter. Da bauen wir uns jetzt eine Werkstatt her. Gib ihm die Werkbank. Die bauen wir direkt da unten. Das können wir machen, dann haben wir nämlich auch was zum Aufspringen. Ja, oder einspringen. Egal. Kann man da kein Ding nicht bauen? Kruzifix, Ausrüstungswerkstatt, kann ich ja sicher nicht herbauen. Dann bauen wir uns halt da noch eine, aber das ist ja mir wurscht. Die reißen wir einfach sofort wieder ab. Ja, da bauen wir mal. Somebody touch my baguette! Handkerchief, vergelt's Gott für den Zwickel, Bussi dir. Ein Zwickel Ehren kann keiner verwehren. Da sag ich nicht nein. Was, beim Zwickel sag ich nicht nein. Da sag ich nicht nein. So, was haben wir jetzt gebaut? Ein paar mobile Miner haben wir jetzt gebaut. Weiter im Programm. Daniela Schreiner schreibt, oder der Schreiner Bur schreibt, kann kein Bayerisch schreiben, aber red ein bisschen Bayerisch. Das ist nicht schlimm. Hey, schlimm, das lernst. Das lernst du, es kommt mit der Zeit. Ja, kommt nur mit der Zeit von selber. Solang du einigermaßen verstehst, was ich da so für einen Scheißdreck schmatz, ist alles gut. So, dann geben mer ihnen alle drei gleich Stromstempen. Gib ihm die Stromstempen. Oh, obbigfallen. Der is aa a wenig scheiße platziert da. Weg damit. Weg damit. Scheiße, was hab ich denn jetzt abgebaut? Was hab ich denn jetzt abgebaut da hinten? Jetzt hab ich da hinten irgendwas abgebaut, oder? Mein Gott, jetzt hab ich den Miner da hinten abgebaut. Das war jetzt net so schlau. Hoppla. Hoppla hopp. Wieso kann ich den da net hiebauen? Nicht genügend Freiraum. Kruzifix, Mann. Müssen wir wieder hiebauen. Das hilft uns net. Hilft uns net. Müssen wir wieder hiebauen. Hoppala, sag ich da. No power? No power, is eh klar, müssen wir erst anstecken. Brudi, den müssen wir erst anstecken. Was ist los mit dir? So, schön. Unsere Aussichtsplattform, die bauen wir uns jetzt da her. Da tun wir uns viel leichter, die Scheiße, da reißen wir uns ab, die braucht keine Sau. So. Ja, man lernt nie aus. Ich wiederhole und wiederhole und wiederhole. Der Weg ist das Ziel. So, jetzt bauen wir da. Das schaut auch cool aus, wie das Zeug dann alles da hinfliegt. So, dann verbinden wir alle da schon mal mit dem Strom. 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 Die Frage ist jetzt natürlich, wo machen wir unseren zentralen Stromausfall? Naja, den können wir verkraften jetzt dabei. Den können wir jetzt dabei verkraften, das hilft ja sowieso nix. Jetzt pass einmal auf. Wir bauen da jetzt am gschicktesten viere. Ich mein, die drei Dinger, die kommen jetzt natürlich schräg und die werden wir nie synchron kriegen, aber wir können da synchron viere bauen. Das heißt, wir setzen mal die ersten Sachen schon einmal auf Podestel. Tät ich jetzt einfach vorschlagen. Ja, und die richten wir natürlich da grad aus. Die richten wir jetzt da einfach grad aus. Tät ich jetzt einfach einmal vorschlagen. Und zwar mindestens angefangen ab da. So. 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 Vier. Machen wir's einmal fünfe breit. Und drei, vier, fünfe lang. Okay. So. Und dann werden wir uns eh gleich um den Strom kümmern müssen, weil uns der Beton ausgeht. Das ist aber auch nicht weiter schlimm. Alles, was wir da dabei tun, ist, ich muss das Menü unten umschalten, wir verbinden das da mal. Mei, da müssen wir sowieso mehrere Strommasten machen. Das ist sowieso ein Kaas da. Den haben wir jetzt mal weg da. Dann, warte mal, nehmen wir da einen Strommasten her. Und dann verbinden wir den ganzen Kaas da. So. Den tun wir auch weg. Dann machen wir da einen Strommasten her und ganz hinten einen Strommasten her. Und da werden wir dazwischen nämlich noch mehrere Strommasten brauchen, aber derweil machen wir die Verbindung so. Und da her. Und dann kommen wir wieder bis da hinten. Kommen wir bis da hinten. Natürlich wieder nicht. Da müssen wir runterspringen, das hilft uns alles nix. Das hilft uns alles nix, Leute. So, jetzt aber. So, dann wird uns nichts anderes übrig bleiben, wie fucking Biotreibstoff zum Produzieren. Wir sammeln mal ein paar Bladel ein und dann gehen wir mal mit der Motorsaas rundum. Ja? Da gehen wir mit der Motorsaas rundum, da tun wir nimmer lang umeinander. Kinder, da tun wir nimmer lang umeinander. Kommen wir da rauf? Ja, grad noch. Herr Seiching! Habe die Ehre, die Netti und ich schauen ganz brav. Oh, das war der Händschenbau, den haben wir gleich wahrscheinlich. Das ist 1 Euro, der geht über Umwege zu Ihrem Konto, von meinem Konto, and it's gone. Oh, der ist weg. Merci dir, Seiching. Händschenbau. Habe die Ehre, die Netti und ich schauen ganz brav, ganz ruhig zu. Ich gehe jetzt duschen, aber Netti ist noch aktiv am Schauen. Sie mag auch Wein. Hashtag Netti. Bussi aufs Nussi. Herr Händschenbau, Sie sind mir heute schon fast abgegangen. Du, wenn du mal irgendwann nimmer da bist, dann muss ich dir leider Gottes als SEK heimschicken, weil dann hast du halt Pulsadern aufgeschnitten, glaub ich. Der Matthias for Life schreibt, meine Mama möchte, dass ich aufräume. Ja, recht hat's. Damit du ebbes lernst. So, jetzt pass auf. Jetzt machen wir mal ein bissel Biomasse, ne? Der Link Michael, Birger und Pixen aus deine Augen. Oh, oh, ein Kenner. Ein Kenner. Der Bayer Fabi, jeder, der am Birger einen Zehner spendet, kriegt von mir einen Kasten Gustel spendiert. Auf geht's, Leidl, packen wir's. Nein. Herr Schneider, duschen? Nachts. Duschen uff Nacht is des Geilste, Alter. Fichten, sichten und vernichten. Des is des richtige Stichwort. So, jetzt bauen mer em do emol e bissel fester Biotreibstoff, damit mer unser Fichtenmoped do emol anzähmen, hoppala, kennen. Und weißt du, was is? Mich, merci für den Zwickel. Bring mal die Forschung voran, dann kannst die Alien-Panzer in Biomasse verwurschten. Also, Schritt 1, so die Weiterverarbeitung von Eisen. Des is jetzt des Erste, was ich machen möcht. Dass automatisch Schrauben rauskommen und was hammer noch? Und vielleicht sogar noch verstärkte Eisenplatten. Und dann schauen mer die Forschung an. So, hammer jetzt genug Biotreibstoff? Hammer. Was tun mer dann? Fichtenmoped, einbratzen und zugeschnitten die ganze Scheiße! Ja. Oh, des könne mer so einsammeln. Gib mal den Baum her. Tu mir den Baum her. So, so is er, der Mensch. So is er, der Mensch. Der kommt auf einen Planeten, macht alles kaputt. Und sagt erst einmal: „Fick dich, Alien-Planet. Fick dich.“ Oh, was hammer do gefunden? Eisenerz Rhein. Des is auch gar nicht so weit weg. Aber des is einfach so do gewesen, oder? Des is kein Vorkommen nicht. Da is ein fetter Baum. Was hammer da? Alter, mich schon wieder. Mich schon wieder. Ja, aber ein paar Lieder von dir kenn ich schon, sind super. Das freut mich sehr. Wer als die is auch im Kommen. Für die Leute, die's nicht kennen. Aber leider nicht als Remake, eher als Remaster. Da als leichtes Remaster. Soweit ich's zusammengekriegt hab. So, was hammer jetzt da? Jetzt hammer einen Haufen Scheiß, jetzt hammer einen Haufen Scheiß. Wir müssen Energieproduktion am Leben halten. Jetzt säbelt mer da noch ein wenig umeinander. Nee. Rein ins Viech! Was is mit dem Baum da? Wieso kann ich den Baum nicht absägen? Hallo? Jetzt. So. Und dann stellen wir. Was is das? Was is das? Brudi, wer bist du? Ich mach Britzel mit dir. Wer bist du? Kann man den... Ich glaub, das wollt ich nicht. Schnell Teppich drüber, hat keiner gesehen. Mitch Buchanan! Der Buchanan is mir mittlerweile bekannt aus Wasteland 3. Wennst scheißen gehst, produzierst du auch Biomasse. Hashtag Bahnförderer. Ja, und die brennt dreimal so lang wie die normale. Wenn ich gestern saufen war, dann brennt's viermal so lang. So. Wo is jetzt mein Fichtenmoped hin? So. Den säbelt mer auch noch ab. Leck mich am Schund. So, wunderschön. Da müssen wir her, gell? So, vielleicht so. Alter, hammer mir viel Holz. Schau mir das an. Aber das is gleich durchgewerkt. Das, ja, mir können wieder nix machen, weil wieder alles voll is. Mein Gott, das nervt ein wenig. Das nervt ein wenig. Jetzt essen wir mal die Beerle zusammen. So, dann essen wir die zweiten Beerle zusammen, weil hammer nicht ganz gesund. Wir haben nicht ganz gesund. Und dann machen wir mal festen Biotreibstoff. Und dann stellen wir mal so einen komplett Lost Constructor auf, der nix anderes tut wie, pass mal auf, wo stellen wir den hin? Ja, den stellen wir direkt daneben her. Wo stellen wir den hin? Brauchen wir schwere Eisenplatten. Kruzifix, ich hab doch keinen Platz nicht. Was soll ich machen? Was soll ich machen? 14 Tage lang, was soll ich machen? So ein Durst. So, jetzt tust du mir mal eine feste Eisenplatten her. Passt, ja. Dann stellst du mir mal einen Konstruktor her. Passt. Den stellen wir auf fester Biotreibstoff und dann haust du ihm da ein Bladel ins Gesicht ein. Und steckt mer noch am Strom an. Gib ihm. Und dann produzieren wir die Scheiße. Wie no power? Bist du besoffen? Ah ja, gut, das machen wir grad. Das machen wir ihm grad. Schauen wir mal, wo noch was drin ist. Da ist nix drin. Haben wir schon Biomasse produziert? Nein. Kruzifix. Hilft nicht, müssen wir weitermachen. Hilft nicht, müssen wir weitermachen. Was haben wir da? Wie lang streamst du noch? Schreibt der Nimo. Ich stream bis um 10 in der Regel. Aus dem machen wir ein gutes Gulasch. Hätt ich jetzt auch Bock. Mal wieder so ein Gulasch von der Mom. Da, Nudel, ein wenig Nudel dazu. Allemal. Alle, das mag ich. Was haben wir da? Seichling! Hat der Mister Henki Hat der Mister Hanky Gnierschein? Ich hab da oben e Mister Hanky-Figur. Ich kann sagen, nein, hat er, ich glaub net. Ich bin net einmal sicher, ob er überhaupt e Wirbelsäule hat, der Mister Hanky. Aber er is aa der Weihnachtscode. Code. Der Weihnachtscode. Der Weihnachtscode-Broker. Biotreibstoff, mehr Biotreibstoff. Was is mit der Birgerin? Hashtag Birgerin. Nix bei Birgerin, wenn so viel Leit zuschauen, dann is Birgerin schwierig. Verwendest du Mods bei dem Game? Nö, noch nicht. Privat vielleicht, aber momentan streamen wir nur. Die meisten da herin haben das Spiel ja eh nicht kennt. Deswegen wollen wir mal nicht alle, auch mich eingeschlossen, überfordern mit was weiß ich was. Das erste, was, der erste Gustl-Kasten ist weg, wo bleibt der zweite? Wo, was? Bayern Spätzle, her mit meinem Kasten Gustl. Merci für deinen Zehner, Alter. Ich hab's übersehen wahrscheinlich. Entschuldigung. Seiching, oder hab ich schon gesehen? Jason, nu is er tot. Dodo, Grüße an den MK2 und Gottlieb. Ihr drei Zipfeln. Merci, Alter. Ah, Ruhe jetzt! Wir müssen Biotreibstoff machen. Ohne dass ich zum Scheißen geh. Ein bissel bleiben wir noch drauf, ein bissel brauchen wir noch. Der Schwarz, du hast meine Spende nicht gesehen. Ich weiß nicht wo. Ich hab diese gesehen, ich hab diese gesehen. Da, grüß einmal meine Frau, die Schwarzin seit einem Jahr, sagst ihr, dass den Steam mal anschaut. Was, was, was? Grüß einmal meine Frau, die Schwarzin seit einem Jahr. Hey, Schwarzin! Schöne Grüße von deinem Mann. Jetzt glaub ich, hab ich's verstanden. Merci! Entschuldigung! Was, der Helm ist super, Einmann, was, einmannfrei. Den brauch ich von mir im Büro. Ah, der Helm ist brutal, Alter. War ich schon lang hier ohne den. Der Geier schreibt, Zehner für einen Kasten Gustl ist eigentlich ein guter Deal. Ja, ich weiß nicht, warum man sich da so selber bescheißt. Der, wer war denn das? Der Leudl Leo. Nein, ich weiß nicht mehr, wer es war. Aus dem Weihnachtscode Bums auf Xmas Edition. Das ist gar nicht so blöd eigentlich. Ein Weihnachtsupdate. Ich bin eh am Überlegen, wann ich's Update einmal zeitlich festlegen und bringen mag. Ja, Richtung Weihnachten ist, glaub ich, gar nicht schlecht. Also irgendwann im November. Oder vielleicht auch schon im Oktober. Ich weiß nicht! Ich weiß es nicht! So, jetzt pass auf. Jetzt teilen wir die scheiß Biomasse mal in zwei auf. So, dann hauen wir ihm da einen 100er Stack rein. Schalten wir mal gleich wieder an. Dann hauen wir ihm da einen 14er Stack rein. Wie schaut's da aus? Da haben wir bloß einen 12er. Hauen wir ihm einen 100er Stack rein. Und was haben wir da? Nur noch 13. Das ist nix, Alter. Das ist nix. Warum kann man ihm das? Mein Gott, das ist schlecht gemacht. Warum kann ich da nicht auf Shift drücken und dann tut er ihm die Hälfte bloß rein? Oder tut er das? 56 rein ins Viech, 28 rein ins Viech, dann schaut das einigermaßen gut aus. So, die Produktion läuft! Jetzt weiter in uns, wir brauchen ein paar schwere Eisenplatten. Ein paar schwere Eisenplatten, ein paar schwere Eisenplatten. Die darf man nicht vergessen, weil sonst müssen wir wieder hinten rein. So, aber zur Not bauen wir unsere Werkbank runter, da müssen wir nicht so lang laufen. Rechtsklick, dann halbiert er immer. Ja, das weiß ich schon, aber ich tät gern die Hälfte von dem Stack in meinem Inventar automatisch in das Gerät. Der Gerät schläft nicht. Der Maxi Huber schreibt, der scheiß Biotreibstoff da braucht so lang. Ja, das ist richtig. Wir müssen mal mit Vollgas in die Kohlekraftwerke gehen. So, bauen wir noch ein paar Eisenplatten. Die Simi, die bauen wir uns noch und dann passt es. Servus Birger, kannst du mir ein Mofa empfehlen? Nein, weil ich nicht Mofa fahr. Meinst du fix, Birger, da kriegst ja du deinen Zehner für dein Panzertape. Da kannst du auch mal etwas Gescheites leisten. Was? Hallo, Tesa Panzertape? Besser geht nicht, Brudi. Lass mein Panzertape in Ruhe. Mit was nimmst du auf? Wie meinst, was nimm ich auf? Mit was für einem Programm ich stream? Mit OBS, wie jeder andere Streamer auf dem Planeten auch. Wie ist denn der Gustl allerweil in Niederbayern? In Franken wollten sie teilweise 18, 19 Euro für den Kasten. Ja, das ist bei uns auch so. Plus, minus, je nach Aktion. Das ist aber auch in Ordnung. Also ein 20er für einen Kasten, der kostet eine halbe. Ja, gut, eigentlich ist schon viel. Aber man kann sich auch einen Ettinger kaufen für 11 Euro. Das geht auch. Ja, 1780 is doch a wenig viel. Ich glaub, so viel kostet, ich weiß ehrlich gesagt gar nicht, was er kostet. In der Regel. Gute Frage eigentlich. So, wie schauen mer aus? Wie schauen mer aus? Beton brauchen mer. Wie schauen mer da? Da springen mer jetzt einfach da oben, weil's eh wurscht is. Dann sammeln mer einfach wieder a paar Bärle ein, da wird schon a bissel was drin liegen. Ja, 92, das is doch einmal was. Mit 92 kann mer doch schon mal a bissel was werken. Jetzt mir gern auf. Jetzt mir gern auf. Strom anstecken. Was haben mer da? Strom. Strom. Und dann können die eigentlich schon einmal zum Werken anfangen, oder? Passt. Eisenerz. Level 1, Eisenerz. Der Herr Penskober auf Facebook. In der Regel haben Wikinger rote Bärte. Das stimmt, aber nicht bloß Wikinger. Altmühltaler im Angebot, 8,50. Das kann nix Gescheites sein. Das kann eben nix Gescheites sein. So, jetzt bauen mer unsere Plattform da a bissel weiter. Und zwar zumindest einmal noch die Reih da. Sonst haben mer nämlich wieder gleich keinen Beton mehr. Und dann fangen mer an. Oh, da müssen mer a wenig um Kurven gehen, das wird nicht schön. Was is denn jetzt wieder? Was? Warum fällt jetzt der Strom wieder aus? Mein Kruzifix, du gehst mir was auf den Senkel, dass ganz aus is. Is mir wurscht jetzt. Jetzt tun mer en Schmelzofen her, weil ich herspeib. So, jetzt machen mer das voll monkmäßig. Bei sich Obacht. Das Moment, da fangen mer jetzt ganz links an. Da kriegt jetzt jedes Ding seine eigene Reih. Schau dir das an. Schau dir den an. Eins. Dazwischen was freilassen. Zwei. Da können mer wieder nicht sauber hinbauen. Steht die Plattform wieder falsch. Zefix! Drei. Wunderschön, Kinder. Wunderschön. Jetzt machen mer einmal so. Eins. Das müssen mer mal anders machen. Nein, das müssen mer mal anders machen, Kinder, so geht's nicht. Ah, das muss alles seine Richtigkeit haben. Das muss alles seine Richtigkeit haben. So. Eins. Zwei. Drei. So, dann gehen mer da runter. Dann gehen mer eben da runter. Das is eben schön, das mag ich. Ja, da tun mer gleich platzsparend bauen. Da tun mer gar nicht lang umeinander. Is das schön? Is das schön? Nein, is nicht. Da kommt jetzt der innere Monk raus. Da kommt jetzt der innere Monk, der innere Autist. Der Autist in uns will befriedigt werden. Muss man sich sowieso jetzt einmal erst ein bissel spielen. Hey, wenn das keine schöne Bandförderer sind. Nicht in diesem Ton, Herr Extremmann HD. Nicht in diesem Ton. So, Strom. Bauen mer da her. Bauen mer da her. Das schaut auch gut aus. Dann hab ich so das Gefühl, dass mer da heraus nei jeweils einen Hauptstromanschluss brauchen, weil das ja weitergeht nach hinten. So, Hauptstromanschluss. Hauptstromanschluss. Eins. Den pflanzen mer da hin, den pflanzen mer da hin, den pflanzen mer da hin, den pflanzen mer da hin. Dann is da schon mal alles mit dem Strom verbunden. Das is auch schon mal ebbs. Das is eben auch schon mal ebbs. Von der perfekten Symmetrie hab ich mich schon lang verabschiedet. Niemals. Das werden mer nie aufhören. Ich will die Symmetrie. Was mich jetzt mal interessieren tät, is, es gibt ja auch Wände zum Bauen. Pass einmal auf. Wände, da. Wand 8 mal 4, 8 mal 4 aus Holz, oder was is das? Was is da der Unterschied? Schließt sich an Fundamente an. Das is immer das Gleiche, oder wie? Okay, jetzt schauen mer mal, kann mer da Wände hinbauen? Kann mer. Schau hin! Und kriegt das gleich. Es gibt dann auch Wände mit Löcher drin, oder? Da, wo dann das Fließbandel durch kann. Das brauchen mer dann später. Das brauchen mer eben später. Und dann haben mer die erste Fabrik, die is schon under construction. Jetzt müssen mer uns schon wieder um das scheiß Kraftwerk kümmern. Da muss ich kotzen. Zum Herspeien. Was ich dir sag. Wo is denn mei Motorsaaß? Gib mer mol die Motorsaaß. Na, klau mer irgendwie e Bladl zamm. Scheiß der Hund drauf. Zruck aus. Wer's immer noch net verstanden hat, der Weg ist das Ziel. Ganz gmietlich. Jetzt wissen mer nochmol alle unsere Kraftwerke. Ja, okay. Vielleicht müssen mer e zusätzliches Kraftwerk bauen, weil natürlich, mir bauen do ständig Geräte ani, das sollt mer so und so tun. Und dann haut's natürlich den Strom aus, egal ob do was drin is oder net. 93, 37, mittlerweile, glaub ich, können mer do aa emol 100 außer tun und wieder 200 nei eini tun. Jetzt probieren mer mol was. Han jetzt 87 drin. 46. Naja, da werden mer e Dings bauen müssen. Gib ihm Strom, Biomassebrenner, das wird ihm nicht helfen, Alter. Das wird ihm nicht helfen. Wo? Achtung, Biobrenner, brauchen mer noch einen zusätzlichen, die bauen mer da kreuz und quer her, das is mir wurscht. Das is mir wurscht. Zefix. Müssen mer leicht umbauen. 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 So. Hau ihm die 50 Deiwin eini. Und Strom! Gib ihm! Gib ihm! Wie viel Stromüberschuss haben mer? Schauen mer mol hin. Mir haben eine Kapazität von 130 Megawatt und verbrauchen tun mer 85. Das heißt, da können mer schon einiges bauen, bevor der nächste Stromausfall kommt. Und vor allem, währenddessen läuft Produktion weiter. Ja? Das is einmal ganz wichtig. Dann nehmen mer mal ein paar Eisenplatten mit, sortieren mer mal sauber. Nehmen mer mal das ganze geschissene Eisenerz, das kann mer eigentlich auch einmal irgendwo ablagern. Und dann schauen mer weiter. Ja, nimmt schon Form, das schaut schon ganz anders aus wie vorher. Aber unsere erste Fabrik, die ist schon in der Mache, Kinder. Die ist schon in der Mache. Was mer mir allerdings beachten müssen, mir müssen vegn noch Platz für später lassen. Das ist wahrscheinlich sowieso, es ist immer zweng Platz. Und wenn ich da jetzt acht Reihen nebeneinander baue, dann ist es auch zweng Platz. So, warum laufen diese Schmelzöfen nicht? Weil mer's nicht eingestellt haben. Gut, das ist aber auch nicht schlimm. Das ist nicht schlimm weiter. Das da tun mer weg, das da tun mer auch weg und dann stellen mer um. Wieso kann ich da jetzt nicht das Ding wechseln? Na, passt schon. So, bauen mer da, da und da. Und dann bauen mer mal die obere Reihe noch fertig. So. Den tun mer weg. Strom wieder verbinden, weil sonst wieder nix geht. So, und dann springen mer da um. Ganz. Kommst du um? Jawohl! Programmer! Nice! So, das Problem ist jetzt, dass die Konstruktoren natürlich ein bissel breiter sind wie die Schmelzöfen. Jetzt müssen mer da einmal schauen. Jetzt müssen mer da einmal schauen. Das probieren mer jetzt einfach einmal aus. Da stellen mer jetzt einfach ein paar nebeneinander hin. Aber ich glaub, mir haben ja eh genau genug Platz lassen, dass mer da genau umkommen. Müssen mer da umspringen, weil's eh nicht hilft. Das schaut doch schon mal nicht schlecht aus, oder? Das schaut doch schon mal nicht schlecht aus. So, du produzierst Eisenbarren selbstverständlich. Eisenbarren, Eisenbarren, Eisenbarren. Eisenbarren, Eisenbarren, Eisenbarren. Und dann produzieren mer mir draus. Was produzieren mer eigentlich draus? Ich hab ehrlich gesagt keine Ahnung. Ich hab ehrlich gesagt keine Ahnung, was mer draus produzieren. Aus was macht man Schraum? Aus was werden Schraum hergestellt? Schraum braucht Eisenstangen. Was, der Mittlere steht nicht auf dem Podest? Wo? Wo ist da kein Podest? Der Mittlere? Holy shit, Alter, der steht wirklich nicht auf dem Podest. Das hast du schön gesehen. Schön gesehen. Oh, die können mer nicht bauen. Da müssen mer uns ein bissel Beton holen. Ab zum Beton! Der Best of Kill schreibt, du sollst auf die Produktionsraten achten. Meiner MK1 produziert auf einem normalen Vorkommen 60 pro Minuten und der Schmelzofen verbraucht nur 30. Genau das tun mer jetzt auch. Außerdem hab ich gar nicht nachgeschaut, was das für Erzvorkommen sind, ob das normale Erzvorkommen sind oder reine oder unreine. Müssen mer sowieso nochschauen. So. Des werre mer gleich emol tun. Herr Best of Kill, schee gsehn, schee aufpasst. So mach ich des. Außerdem lauft do sowieso nix. Warum lauft do nix? Warum lauft do nix? No power, des is doch gelong. Hammer do widder kein Strom net angsteckt, oder was? Oh, hoppala, hoppala, do müssen mer natürlich weitergehn. Do müssen mer natürlich weitergehn. Mache mer so. So. Jetzt aber, oder? Gib ihm! Hau außer den Schund! Hau ihn außer! Was hammer do? Eisenerz normal. Eisenerz normal. Und was hammer do drinnen? Eisenerz normal. Des is schon mol e Stufe heher wie die oben. Aber der MK1 produziert deswegen aa net mehr. 60 pro Minute. Jetzt schaue mer mol. Dann müssen mer unsere Konstruktion nämlich vielleicht schon wieder komplett umbauen. Er verbraucht 30 pro Minute. Des heißt, ein Konstruktor, Extraktor bedient zwei Schmelzöfen. Des heißt, Schmelzofenpower, mir brauchen noch viel mehr Schmelzöfen. Und müssen mer des alles ganz anders konstruieren do. Dazu bauen mer uns jetzt, wie vorher, bauen mer uns jetzt einfach do noch en Turm her. Einfach, weil mer's kennen. Die bauen mer kreuz und quer in der Weltgeschicht umeinander, weil's eh wurscht is. So, jetzt pass mol auf. Fünf Schmelzofen. Schee mitten eine. Wie die anderen aa. Ne, eins vierer sollst du stellen. Ja. Und jetzt is do grad des Kabel im Weg, seh ich des richtig? Na. So. Eine wunderschöne Fabrik, Kinder. Wunderschön. Gerbe, vergelt's Gott für den Euro. Bussi, Gruße an Gurke-Magura Gürkchen. Wer immer der Gurke-Magura Gürkchen is, Bussi aufs Nussi, fühl dich gegrüßt, merci für den Euro, Alter. So, damit kenne mer eigentlich aa unsere Fließbandkonstruktionen do sofort wieder abreißen. Diese fotzengrobe Scheiße is nämlich so fotzengrob, dass ich speiben muss. Aber des is net so schlimm. Do bauen mer jetzt e super fancy Splitterkonstruktion hin. Des kriegen mer hin, Leut. Des kriegen mer hin. Und dann schaut des wirklich sauber aus. So mag ich des. So mag ich des. Aber dazu tun mer do alles weg. Weg, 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 damit mer do wirklich von vorn anfangen kennen. Oder halt so gut wie von vorn anfangen kennen. Damit sich do nix fehlt. So, jetzt pass mol auf. Mir brauchen als allererschtes en Haufen Strom. En Haufen Strommasten. Jetzt reißen mer erst mol des Kabel do weg, weil sonst hab ich do keinen Platz net. Warum kann ich keinen Strommasten bauen? Doch, kann ich. Do, do, do. Alles kriegt en Strommasten. Alles wird miteinander verbunden. Ja, damit mer wieder ausreichend Strom für alles haben. Eins nach dem anderen. Eins nach dem anderen, Leut. So. So. Ob mir dann die fancy Konstruktion do brauchen, bin ich mir net sicher. Des führen mer jetzt emol do her. Des is natürlich noch unsauber. Des Kabel geht komplett do einfach durch. Des gefällt mir natürlich net. Und von do schließen mer. Is der eh noch angeschlossen, oder wie? Ja, passt. So, Phase 1. Den kenne mer abreißen, den, mein ich, brauchen mer eben net. Und dann hauen mer ihn do rein. Schon wieder is Panzertape aufgegangen, des mag ich net. Mister MK Touren, wir sind der Röner Ü, was? Der Röner Ü-Eier-Dreier, Rüd. Warum den Röner? Merci, Mister MK. Jason Birger, mir drei sind jetzt der Röner Ü-Eier-Dreier. Ich hab's schon. Ihr drei Volldeppen! Merci, Bussi aufs Nussi. Ihr Zipfeln. So, langsam. Ich darf nix übersehen. So, sie haben alle am Strom angeschlossen. Haben jetzt alle am Strom angeschlossen? Ich weiß eben net. Haben wir da jetzt irgendwas vergessen? Das müssen wir uns dann unten von der Natte anschauen. Dann brauchen wir einen Achter. Förderbandsplitter, Kinder. Förderbandsplitterband tut fördern. Da bauen wir jetzt für jeden, die bauen wir da genau mitten rein. Kann man die da genau mitten reinbauen? Ich glaub schon. Bauen wir jetzt da einen her. Dann bauen wir da einen her. Und dann bauen wir, so gut wie es geht, da einen mitten her. So, dann steppt er da eini, er steppt da eini, er steppt da eini, er steppt da eini. Da sehn ma leider net auf die annere Seit nochmal, aber das, obwohl doch, hey, das funktioniert, oder was? Wart einmal. Ah, schau hie! Va bene. So. Dann gehn ma da einmal 3 Meter grad raus. Und da eini. Dann gehn ma da einmal aa 3 Meter grad raus, wenn's möglich is, aber das is schon weiter net möglich, weil ich da mitten her ein Dings bauen muss natürlich. Dann gehn ma da eini. Dann bauen ma uns en Boden unter den Füßen weg. Ja, piep, piep, Motherfucker. Piep, piep, Motherfucker! Was hammer da? Uzi! Wie er einfach die Donations ignoriert. Hashtag Geldgeiler Wichser. Ja, irgendwann darf ich ja gern mal spielen. Herr Gottlieb, also ich ignoriere gar nix. Was für Donation hab ich? Herr Gottlieb, der Rüddreier. Ja, die Rüde. Die Rüdersetten fühlen sich geküsst. Bittschön. Und wer über YouTube daherkommt, dem kann ich net helfen. Was hammer da? Maxi 2 bis 4. Merci für dei Mitgliedschaft. Bussi aufs Nussi. Die werden mir da net angezeigt. Stop it, don't use Superchat. Link in der Beschreibung. Den kann ich lesen im Nachhinein. Ich muss ja irgendwann einmal spielen, Kinder. Muss einmal was tun für mein Geld. Oh, der is aber net schön. Gell, der is aber net schön. Nein, der is net schön. Nein, muss nochmal weg. Verzählt's mir nix, der is net schön. Brauchen ma gar net diskutieren anfangen. So. Jetzt is er schön. So, damit das da sauber grad links und rechts eigeht und net schief wie die Goschen von deiner Alten. So, das schaut doch wunderbar aus, oder? Hey, wenn das net wunderbar ausschaut, dann weiß ich's aa net. Jetzt müssen ma uns einmal die Stromkonstruktion da anschauen, weil doch, mein ich, hab ich irgendwas verkackt. Was springen ma jetzt da mit? Oh, das hammer verkackt. Ah, schon wieder verkackt. Hilft net. Oh, das hilft dem net. So, aufi. Aufi aufs Viech. Was hammer jetzt da zusammengebaut? Da hammer doch alles, da is doch alles. Gelangt der Strom dann net durch, oder wie is das? Ich versteh's net ganz. Ich versteh's net ganz. Warum hat ab da, das Zeug da vorn hat Strom, dann wird's gelb und dann hat's keinen Strom mehr. Warum? Muss ma das besser verteilen? Darf das net alles auf einer Linie liegen, oder wie? Kapazität der Strommasten ist unbegrenzt. Ist unbegrenzt oder begrenzt? Mister MK Doom, wir sind die Rhöner, weil wir aus der Rhön kommen und die Rhön ist ein Gebirge zwischen Hessen, Thüringen und Bayern. Aha, schon wieder was gelernt. Wieder was gelernt von die Rhöner Brüder. Merci dir. Rot, weil nix zu tun. Ach so. Ja, gut, das macht Sinn. Macht Sinn, Sprengi, schön aufpasst. Natürlich. Das vergiss ich allweil. Das bin ich, ich hab, ich weiß net, vor 3 Wochen 80 Stunden Factorio gespielt und da funktioniert das von allein. Also da erkennt der Schmelzofen von selber, was einerkommt und dann fangt er an. Wir müssen das natürlich alles einstellen, dass der Eisenerz produzieren soll. Eisenbarren produzieren soll aus dem Eisenerz. So. Wunderschön. Dann! Nächster Turm, bauen ma gleich da her. Geht's weiter im Programm. Kinder, dann geht's weiter im Programm. Schau dir das an, was ma mir da zusammenbauen. Schau dir mal an, was ma mir da zusammenbauen. Da kriegst du einen totalen kriegst du da. So, sechs. Wir brauchen Konstruktoren. Zack. Da hammer was falsch gebaut. Da hammer doch was falsch gebaut. Oder? Nein, hammer net. Nein, hammer net. Entschuldigung, mein Fehler. Schaut gut aus. Dann geben ma ihm noch ein bissel mehr Platz. So, zu teuer. Dann springen ma mal sauber runter und verteilen ma die Fließbandel. Fließbandel eini ins Viech. Fließbandel eini ins Viech. Fließbandel eini ins Viech. Was ma vielleicht auch mal anschauen sollten dann, is, Der produziert 30 Eisenbarren und er verbraucht 30. Wir kommen Produktion umstellen. Rezept auswählen. Und der andere, der verbraucht weniger. Is gar net so einfach, Leit. Das is gar net so einfach. Kinder, das is gar net so einfach. Was tun mer denn da? Da müssen mer wieder umbauen. Ha, wir müssen so viel umbauen, Alter. Ober am Umbauen. Oh, er is ober bloß am Umbauen. Na, das kriegen mer schon. Jetzt holen mer uns erst einmal noch mal neuen Beton. So, da is auch ordentlich was herin. Da geht ebbs. Da geht ebbs auf der Baustelle. Kruzifix Malefizen, Alter. So. Wie machen mer jetzt das? Ich glaub, dass mer's aufteilen. Wir haben drei Eisenproduktionen. Vielleicht kann mir irgendein Kenner einen Tipp geben, damit ich mich da jetzt nicht von Grund auf vertue. Was braucht man später mehr? Eisenplatten oder die Eisenstangen? Weil dann machen wir nämlich, dann nehmen wir so einen Extraktor, da lassen wir Stangen draus produzieren und die anderen zwei machen wir Eisenplatten oder halt umdreht. Der Sprengi schreibt, mit den schnellen Förderbändern ist einfacher, die Eisenbarren erstmal in einem Container zu sammeln und dann wieder weiter verteilen. Wahrscheinlich ist das das Allergescheiteste. Und nicht gleich in Konstruktoren einfließen lassen. Platten für Förderbänder. Also Eisenplatten braucht man mehr. Das heißt, da kann ich direkt einmal Eisenplatten, der soll ja mal direkt Eisenplatten machen. Und der soll ja mal direkt Eisenplatten machen. Und dahinter platzieren wir einen Container, tät ich sagen. Da platzieren wir einen Container. Das tät ich jetzt einfach einmal aus meinem jugendlichen Leichtsinn so vorschlagen. Und einen Strom braucht man auch noch. Ja, der Herr Motzok hat wieder mal richtig aufgepasst. Ja, den machen wir ihm gleich. Machen wir ihm gleich. Jetzt lassen wir einen Container her. Container. Kann man die zusammenfließen lassen? Oder machen wir's einzeln? Ich weiß es eben nicht. Machen wir's einzeln. Siehe, siehe. Braucht man alles zu viel Platz. Sag ich euch, wie's ist. Was brauchen wir da? Einen Förderbandsplitter, einen Förderband. Nicht einen Splitter, da brauchen wir einen Fusionator. Dann machen wir so. Den bauen wir ganz da unten. Das müsst eigentlich hinhauen. Ja, das tut's. Ja, so kompakt bauen, wie's geht, und dabei so grad, wie's geht. Das ist für mich so ein bissel die Challenge am Spiel, das sauber zum Bauen und nicht alles kreuz und quer. Nicht alles kreuz und quer, Alter. Machen wir jetzt so. Ist der jetzt da direkt angeschlossen? Da bin ich mir jetzt nicht sicher, ob er das frisst. Das werden wir aber gleich rausfinden. Jetzt brauchen wir noch einen Strom. Wer war das wieder? Netti! Servus, Birger, ich hätte die Frage, kannst du für Bumshof eine Single-Version raushauen? Hashtag no French, Hashtag Netti. Ganz ehrlich, das heißt sogar, wenn du nur einen Namen eingibst. Wer allein daheim sauft und ein Saufspiel spielt, der hat ganz andere Probleme. Außerdem glaub ich nicht, dass du keine Freunde hast. Das glaub ich dir nicht. Das glaub ich dir nicht. Strommast, Strommast. Der, danke dir. Uzi, kein Superchat, das wissen wir. Ich hab vorher geschrieben, du sollst da festen Brennstoff bauen lassen, Platteln und Holz in Container und hinten kommt das feste Zeug raus. Wie bei Veganer. Grüße aus dem Chiemgau. Uzi, merci dir. Ja, weiß ich. Ja, ist der Plan. Eins nach dem anderen, Kinder. Eins nach dem anderen. Da müssen wir den Strom weg tun. Du kannst keine weiteren Leitungen. Warum? Ich hab doch da grad. Okay. Können wir da um? Da können wir wieder nicht um. Kruzifix. Es hätten schon so bauen können, dass man sich da nicht so So, dann brauchen ma da en Strommasten. Wo hammer dann die übbi hiebaut? Dazwischen, gell? Machen ma so. Da han schon vier von vier. So, jetzt schaut doch das gut aus. Hammer da jetzt e Eisenplattenproduktion? Ja, die hammer. Eine wunderschöne Eisenplattenproduktion und Stromausfall. Kotzebatz! Kotzebatz! Jetzt weiß ich, was du meinst mit dem Container. Jetzt hab ich schon verstanden, was du meinst. Das werden wir jetzt gleich einmal konstruieren, dass der währenddessen diesen Biokraftstoff da baut, währenddessen wir da irgendwo umeinander gurken. Und da kann ich so viel Bladel eiwerfen, wie ich will. Hast recht, Uzi, jetzt hab ich dich ganz verstanden. Ich hab vorher gemeint, ich hab's verstanden, hab ich aber nicht. Offensichtlich. So, das tun wir mit des her. Währenddessen essen wir ein bissel was. Ja, das mag ich gern. Das mag ich gern. So, du möchtest, dass ich da en Container hiestell, gell? Jetzt pass auf. Machen wir so. So. Und dann komm ich da nimmer gescheit an meine Kisten hin, das ist mir jetzt aber auch wurscht. Der macht. Ja, ja, da kann ich alles hin, da kann ich alles sein, da, oder? Das müsst schon gehen. Tut er ihm das? Jetzt wart einmal. Ah, wir müssen zuerst Biomasse herstellen. Abreißen. Abreißen, abreißen. Was ist denn jetzt wieder? Was ist denn das Problem? Da ist überall noch was drin. Da ist nichts mehr drin. Tust du mir mal en 50er rein. Was haben wir da? Gronti! Warum, Mann? Warum kommt denn, wann kommt denn das Hau du Erdäpfelsalat? Oh, leck, Alter. Wann hab ich das einmal erwähnt? 2017. Herr Gronti, ich weiß noch nicht, bitte keine 20er. An en neuer, fast neuer Name, bitte keine 20er. Aber natürlich Dankeschön, okay? Merci dir, Bussi aufs Nussi. Ah, wart, weißt du, kriegst die Babytröte. Die wird nie alt, Alter. Gronti, merci dir. Ich schau mal, was sich machen lässt. Das ist ein Deal. Okay. Herr Seiching, was? Manche hören Meeresrauschen oder Waldklänge zum Relaxen. Ich mach die Augen zu und höre die sanften Klänge vom Birger. Hey, die han heit schon sanft. Heit han's schon sanft. Gell? Heit han die Klänge schon sanft. Sonst vielleicht nicht. Heit schon. Mag ich nix anderes hören. Was haben wir da? Da haben bloß noch acht drin, Brudi. Dann, mei Kruzifix, das mit dem Strom ist echt lästig, Alter. Das mit dem Strom ist echt ein lästiger Scheiß. Ein lästiger Scheißdreck. Deswegen müssen wir uns jetzt einmal vorerst unsere automatische Stromkonstruktion bauen. Die bauen wir einfach da oben. Die reißen wir ganz spät, reißen wir die sowieso wieder ab. So, pass auf. Komponente 1. Komponente A. Container. Komponente B. Konstruktor. Oh mein Gott, was springt denn das? Das ist so behindert. Ganz ehrlich, was soll denn die Kacke? So, Komponente 2, Konstruktor 1, Komponente, nochmal Konstruktor. So. Wird ihm schon passen. Jetzt schauen wir mal. Ja, das passt ihm. Das passt ihm. Da hauen wir jetzt unser ganz Pladelzeug ein und unser Holz und was weiß ich. Und sagen wir ihm da, Biomasse, Blätter und Holz, das ist wieder unterschiedlich. Meine Güte. Leck mir am Arsch. Dann darf man halt kein Holz einwerfen. Dann darf man halt kein Holz einwerfen, dann lassen wir halt bloß Bladel drin. Dann lassen wir halt bloß Bladel drin. No power, dann kriegt er noch einen Stromanschluss, der Scheißhaus-Hurensepp. Wer war jetzt das wieder? Uzi! Zwei Container, einmal Blätter, einmal Holz, Holzlauf, zwei Biomasse, Konstruktor und die mit fusionieren auf einen festen Brennstoffkonstruktor. Das ist wieder zwei. Das ist mir schon wieder zwei. War die saubere Lösung. Wir haben da aber bei der Birger Alpine. Da gibt's keine saubere Lösung. Ah, saubere Lösung ist aus. So, jetzt muss das jetzt mal funktionieren da. Macht jetzt der da Biomasse? Ja, macht er. So, Biomasse und du machst Biotreibstoff. Und hinten hängen wir wieder einen Container an. Ich glaub zwar nicht, dass wir das übersehen, aber siehe, siehe. Das ist jetzt die ultra kreislige Konstruktion. Wie viel produziert denn der? Der braucht acht Biomasse. Ja, das wird ein wenig dauern. Des wird alles a wingerl dauern, des wird net helfe. Kinder, des wird net helfe. Hauen mer die Bladl in den Container eini, des Holz behalten mer uns. Oder des dun mer ganz woanderscht hie, was weiß ich. Was hammer do so? Do, die han alle leer, gell? Nein, die han net, der is net leer. Warum is der net leer? Do han noch Eisenplatten drin. Die gibst mer mit. Brudi, die gibst mer mit. Do dun mer die Eisendinger eini, die brauchen mer do net. Des aa. Des han so die Grundmaterialien, damit mer do gleich emol a bissl aussortieren mit em Schund. Un do dun mer die ganze Bioware, ja, Bioware, BioWare, ha, die dun mer do eini. Lucky, kann man bei den Kraftwerken die Treibstoffäftel mit Bandförderer einischmeißen lassen? Nein, noch nicht. Schauen mer mal an. In dene noch net. Also du kannst do noch ko Förderband einigeh lassen un bei dene meines Wissens aa net. Des muss mer do leider Gottes noch von Hand mache. Aber die nächste Stufen, die Kohlekraftwerke, do kann mer's dann. Un dann is des a sich selbst fütternde Maschine, die ständig Energie produziert un dann fallt der Strom nimmer aus. Außer du baust so viel Maschinen hie, dass du dann das Volumen übersteigst un dann gibt's en Stromausfall. Dann gehst du halt hie, baust wieder drei Kohlekraftwerke noch un fertig. So. Was vielleicht aa schlauer war, is, dass mer den Biomasse-Container do herum herbauen, damit mer net so weit laufen müssen. Des dun mer jetzt aa noch schnell. Sammeln mer noch a paar Nusserl ei. Do is mer en Container her, den bauen mer do irgendwo fotzengrob do her. Dann mache mer so. So, des is des greisligste Förderbandl, des die Welt je gesehen hat. Geht des vielleicht straight do eini? Tatsach. So, einfach eini, einfach do hinten, förder du dein Scheiß do eini. Un dann müsst do was gehen. A bissl Biomasse, wenn mer uns, Biotreibstoff, wenn mer uns do behalten, der schadt aa net. Was is jetzt do wieder des Problem? Hab ich jetzt Biomasse? Ich bin halt aa a Depp. Ich bin halt aa a Depp, ne? Ich bin halt aa a Depp. 150 Biomasse, Bladl, do eini, dann gehn mer nochmal schnell a wenig was abholzen. Tun mer es her, des Fichtenmoped-Gerät. Das Fichtenmoped-Gerät. Renn, kann mer do den fetten Baum absagen. Woah, lecker, Alter. Wow! Das war aber jetzt ein fetter Baum, oder? Gib mir die Blätter. Mein Headset ist schon wieder aufgegangen. Aber das ist schlimm. Nice. So, damit mer a paar Bladl haben zum Einiwerfen, damit das net sofort wieder ausfallt, die Produktion. Sammelt mer a wenig was ei. Wie viel haben mer? Na ja, über 500. Das is fürs Erste mal ganz akzeptabel. Rennen! Geht nix über saubere Stiel. Nein, net du schon wieder. Ich britzel di, hau ab. Ich hab da nix da, du Arschloch. Bzzt. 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 Ah, bist schon wieder hie. Du Zipfel Adam, du. Du Zipfel Adam, du. Hast davon. Alien Sepp, ich mag di net umbringen. Du zwingst mich dazu. Was war da? Der Bukkake-Express. Erinnerst du dich an damals an den Bukkake-Express? Ich weiß nimmer genau, wo er herkommt, aber ich weiß, den Bukkake-Express weiß ich noch, ja. Wer kennt den Bukkake-Express net? Der gute Alte. Der gute Alte. Ein Stiel is was Feins, da hast recht, Birger. Ich sag's euch, wie's is, ich hab erst ein oder zwei Mal in die Händ gehabt. Dät's euch selber en Gefallen und gebt's mir kein Stiel in die Händ. Das is keine gute Idee. Das is eben keine gute Idee, brauchen wir nicht diskutieren. Blütenblätter, frisst er die auch? Weiß ich nicht. Nein, die tun wir wieder außer. Bleibt er jetzt wieder hängen, weil ich em scheiß Blütenblätter hie hab? Bleibt er jetzt wieder hängen? Moment, da muss ich schauen. Bleibt er jetzt wieder hängen? Kruzifix! Jetzt machen wir mal so, dass der da ordentlich durchlauft. Und so. So! Strom gesichert fürs Erste. Skybyte TV schreibt: Macht Spaß wieder zum Streamen. Freilich. Da is so eine Auszeit, is auch mal wichtig nach dem Urlaub, ja. Das is wirklich wichtig, das is a ganz anneres Level an Bock wieder. Noch 4 Wochen nix tun. Wie das am Schluss aussieht, der Fall war. Muss ich ganz ehrlich sagen. Deswegen is so ab und zu mal e Woch oder zwei Auszeit, is schon net schlecht. Ja? So, mal an Weihnachten, an Ostern oder Geburtstag rum und im Sommer. Das sin so die drei Dinge, da wo ich mir eine Auszeit genehmige. So, wie spät is es überhaupt? 9:45 schon. Die verfickte Zeit, Alter. Ich flipp aus mit dem Spiel. Ich flipp aus. So, wie tun mer da jetzt weiter? Was wollt mer eigentlich tun? Was wollt mer eigentlich tun? Still is a gutes Teil, Prost! Was ich da zu eich sag, jetzt muss ich mal was trinken. Bussi aufs Nussi, Leit. Vielen Dank fürs Zuschauen. Es is brutal, was das ganze Konstrukt da mittlerweile is. Muss immer wieder mal gesagt werden. Kann ja auch passieren, dass ich das mal vergiss, irgendwann. Bussi aufs Nussi, Prost, Schulz. Entschuldigung, ins Mikro koppen is asozial. Der Mozart hat recht, mir wollten mer den verdammten Dings da auf ein Podest stellen, aber das haben wir schon, oder? Wir haben schon auf ein Podest gestellt. Es steht alles auf einem Podest. So, jetzt müssen wir uns was ausdenken. Und zwar, diese Containerkonstruktion für die Eisenplatten, die stellen wir jetzt direkt daneben parallel nochmal auf. Mei, was is denn jetzt wieder? Mei, du abgefuckte Stromscheiße, gehst mir so hart auf den Sack, jetzt leckst mir am Arsch. Ich tu den ganzen Tag nix anderes wie scheiß Biomasse in die Scheiße einwerfen. Kruzifix, Mann. So, wir brauchen einen Fusionator. Fusionator, ganz ohne. Jawohl. Dann eine da ins Viech. Springen wir da um. Eine da ins Viech. Dann brauchen wir einen Container. Container. Oh, dann brauchen wir doch kein Container. Sondern erst einmal Plattformen. Wie viel Beton haben wir noch? Ja, da können wir schon noch hinbauen. Was haben wir denn da jetzt gebaut? Das ist da unten weg. Da braucht doch kein Mensch eine Plattform, Alter. Bist du besoffen? Den Hammer da, der mir weg. So. Dann ist da alles. Was ist jetzt da? Tu mir die Stauern weg. Wieso wachsen da Stauern? Wieso wachsen unten auf der Betonplatte Stauern? Leck mir am Arsch! Absäbeln! Weg mit dem Schund! Wieso kann ich nicht absäbeln? Das lass ich mir nicht gefallen, Bam. Das lass ich mir nicht bieten. Hopp, weg damit. Für was hab ich ein Stiel? Mister Gamer King. This is not how it works. Warum han denn halt zwei Leit, die net die üblichen Verdächtigen sind? Net der Flo, net der Pfanzl, der Hirti oder was weiß ich, wie se alle heißen. Warum han halt zwei Leit da, die mit einem 100er schmeißen, die ich vorher noch net gesehen hab? Kann man mir bitte aufhören? Kann man mir bitte endlich mit den verfickten 100er aufhören? Es ist echt langsam nimmer, ich sag jedes Mal das Gleiche. Und das macht's noch lächerlicher. Ich mag net, dass ich mich an sowas gewohn. Hört's auf damit! Ich mag net, dass normal wird, dass da 100er fliegen. Ich will nicht! Ich will nicht! Merci! Natürlich, merci, was soll ich sonst sagen? Aber, jetzt kommt das Aber, was jetzt da drin gestanden ist. Der Birger möchte gerne ein Birger-Merch. Kannst du mir bitte einen Hoodie in 3XL schicken? Der Rest ist für dich, du geiler Typ. Merci. Mister Bavarian Gamer King. Das kann ich net. Das kann ich nicht. Wenn ich am Tag auch noch das eine oder andere Packerl verarbeit und verpackelt und verschick, das macht jemand für mich, nämlich die Firma Spreadshirt. Die musst du bestellen. Ich kann es nicht. Selbst wenn ich wollen würde, kann ich dir keinen Pulli nicht schicken. Ich kann nicht. Spar dir doch den scheiß Hunderter und kauf dir drei Pullis. Was tust denn, Alter? What are you doing? Why are you doing this? Was ist das Gegenteil von va bene? Cetriolo. Stracazzo. Oder was gibt's noch? Sucht mal irgendjemand ein italienisches Schimpfwort. Schnell! Hey, Bavarian Game King, merci dir. Selbstverständlich. Aber bitte, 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 ja, richtig, der Kleine, du hast es gemerkt, richtig. Gut, dass du mich daran erinnerst. Sacrableu! Was, minchia? Was heißt denn das, Alter? What the fuck heißt minchia? Merci, Alter. Merci an euch alle. Ihr müsst mich net mit Geld vollscheißen, damit ich weitermach. Ich mach's auch so. Hey, Bavarian Gamer King, ich hoff, das enttäuscht dich jetzt net, dass ich das net kann. Ich kann das net einmal ansteßen, das mit dem Pulli. Den tät ich dir natürlich gern schicken, wenn ich wollen würde. Cazzo stronzo! Stronzo! Die Italiener sind so geil, oder? Die Italiener sind so geil. Oh, ich mag mich sofort in einen Italiener einwickeln. So, das packen wir jetzt wieder da ganz ohne. Ah, nein, du sollst da ein Förderbandl reinbauen, Alter. Da, hört's jetzt auf, a Ruh jetzt halt. Springi. Was war das? Ich kann nix dafür, wann du wieder kommst. Was? Was, wann ich komm? Na, Kleiner, jetzt sacrebleu! Zefix! Hört's halt auf jetzt! Lasst's mir halt einfach, es ist doch eh schon fake nur. Wie haben wir's denn da gemacht? Da haben wir einen Container ein bissel weiter weggestellt. Container! Hörst auf jetzt. Für einen Hunderter darfst du aber schon was einfallen lassen. Was machen wir denn sonst, wenn das nicht geht? Also so fangen wir nicht an, gell? So fangen wir nicht an. Regel Nummer 1 ist, egal wie viel Geld du auf den Tisch legst, ihr schafft's nicht an, was ich mach. Okay? Meinetwegen ziehst du den Hunderter wieder zurück. Ja? Wenn ich jedem, weißt du, wie viele Leute das da mittlerweile über 100 Euro da lassen haben? Wenn ich da anfang, es gibt tatsächlich, das ist was, das erzähl ich öffentlich nicht, aber jetzt ist soweit, weil jetzt nervt's mich. Am liebsten tät ich den jetzt zurückschicken. Jetzt wart. Bauen wir das dann noch fertig und dann erzähl ich's euch. Okay? Damit Ruhe ist. Es sind ein paar Leute da, die einfach so viel eskalieren, dass das gar nicht mehr feierlich ist. Und ja, für die lass ich mir was einfallen. Wenn ich jetzt da bei jedem anfang, dann werd ich nicht mehr fertig. Ja? Keiner zwingt euch, dass ihr da mit dem Geld schmeißt. Ich zwing euch nicht, YouTube zwingt euch nicht, Twitch zwingt euch nicht und gar nix. Okay? So. Und es gibt schon den Insider, wer zahlt, schafft an. Aber das ist halt ein Insider-Witz. Und Betonung auf Witz. Okay? So. Und jetzt ist Ruhe. Mehr ich nix mehr hören. Da kommt nämlich das Gefühl einer Nutte auf. Und ich bin keine Nutte. Bukkake Express. Sacrebleu, zefix, der Birger rastet aus. Ja, tu ich. Tu ich. Keiner zwingt dich, dass du mit dem Hunderter schmeißt. Niemand. So, und jetzt ist Ruhe. Keinen scheiß Ton möchte ich hören. Wie ist jetzt das Ding da hingebaut? Es haut nicht mehr hin. Kaputt. Krieg ich wieder Rage Level 9000, krieg ich da schon wieder. So weit wird's noch kommen. So, so weit haben wir das bei dem gemacht. Haut jetzt dieser so hin? Wo baut denn der das Förderbandl hin? Der Fusinator ist falsch rum. Was? Was, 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 was? Wer hat denn da wieder so gut aufgebaut? Woran sieht man das? Kleiner Sepp! Sacrebleu, va bene, zefix nochmal, mach halt einen, mach mal ein Sacrebleu-T-Shirt. Nein, mach ich nicht. A Ruh jetzt! A Ruh jetzt! Ich mag jetzt nix mehr von scheiß Donations wissen. Heut ist schon wieder Kruzifix. Es geht nur noch darum und ich will nicht! Zum 1000. Mal! Ah! Hass! Förderband-Fusionator. So, jetzt halt. Wo, so, jetzt halt aber. Kann ma den so weit da reibauen? Alter, kann ma den da so fancy dazwischen reinbauen? Das hab ich net gewusst. Na, geht eam net. Geht eam net. Geht eam net. So. Jetzt pass eam Obacht. Aber so geht er. Is er jetzt richtig? Jetzt is er schon richtig, oder? Ja, jetzt hammer's. Schwere Geburt. Schwerste Fusionatorgeburt auf Welt. So. Gelb is Input, blau is Output. Ja, ja, ich weiß schon. Ja, leichter is das zu sehen an die Dinge. Neues Kruzifix, Donations im Stream. Jetzt is er, Alter, jetzt hör auf! Dät niemals sagen, dass du Schnoin bist. Das is mir schon klar. Das is mir egal, ob das die Leit sagen oder net, aber ich fühl mich wie eine. Ich war vor 2 Jahren mal auf'm Stream und hab damals gern en 20er gelassen und hab mir gedacht, die kann ma a wenig ärgern, wenn ma direkt übers Donaten en Merch bestellt. Alles gut. Ja, das kann ma halt eben net, sonst dät ich eich ja a sagen. Sonst dät ich, wie oft hätt ich dann schon gesagt, so, weißt du was, ich schick dir was. Weißt du was, ich schick dir da a T-Shirt, ich schick dir da a T-Shirt, ich schick dir en Pulli, merci, oder da und was weiß ich. Das geht halt einfach net. Das, wenn ich halt a noch tu, dann sitz ich den ganzen Tag da und verteil irgendwo Bestellungen in der Welt umeinander. Das is ja a grad das Schöne an Spreadshirt, dass ich mich net drum kümmern muss. Dafür krieg ich a bloß en Bruchteil von dem Ganzen. Was aber in Ordnung is. Jetzt hör auf mit 10er, 5er und vor allem 100er zum Schmeißen. Please! Stop it! Stop it! Ich frei mich, natürlich frei ich mich. Aber ich mag net dann irgendwelche Sachen hören, mach einmal das, mach einmal das, da hast en 100er, mach einmal das, hast en 100er, mach einmal das. So weit kommt's net. Das wird nicht passieren. Ganz das Gegenteil wird passieren. Und wenn jemand en Tausender am Tisch legt und sagt, tu das, dann sag ich erst recht, nein! Das is ganz eine prinzipielle Sache. Unfassbar wichtig. Für mich. Ob das jemand anders sagt, is mir scheißegal. Is mir scheißegal. Mehr kann ich net sagen dazu. So. Jetzt is a Ruhe. Beinspetzel. Was? Und Birger morgen erst wieder die 3090er kaufen, Hashtag Geld, geiler Wichser. Meine aktuelle Grafikkarte hat mehr wie die scheiß 390er gekostet. 380er, 390er, an 390er? Was für 390er? Ich weiß nix von der 390er, ich weiß was von der 380er. Das soll jetzt kein Gepose sein, dass meine Grafikkarte mehr gekostet hat, aber ich bin ziemlich angepisst, dass Nvidia die Grafikkartenpreise halbiert. Da bin ich sehr angepisst sogar. So, jetzt pass auf. Was wollt ma eigentlich tun? Kruzifix! Eisenplatten sollst bauen. Scheißkasten. Und du baust a Eisenplatten. Und Strommasten wirst a noch brauchen, nehm ich an. So, gib ihm. Gib ihm, gib ihm, gib ihm, gib ihm. So, hammer's jetzt. Dann hammer schon wieder en Stromausfall. Jetzt kurbelt ma en Strom noch, schauen ma, was los is. Ein 390er kostet 1500 Euro. Also fast. So viel hat mein 2080er Ti a gekostet. Fast. Vor eineinhalb Jahren. Ziemlich genau. Uzi! Also für mein Euro schaust, fei, dass du persönlich vorbeikommst und mir ein Carport baust. Ja, das is ein schönes übertriebenes Beispiel, das mein ich nämlich. Weißt, was passiert? Wenn ich irgendwann drauf eingeh, wenn die Leute da 5 Euro, mach einmal das. Das fangt genau wie alles andere auch. Ja, da hast du einen Euro, da hast du einen Fünfer, da hast du einen 20er, da hast du einen 100er und irgendwann kommt jemand mit einem Tausender und muss übertreiben. Und ich fang an so, mach einmal für 1 Euro, sag einmal das. Mach einmal für 5 Euro, mach einmal das. Mach einmal für 20 Euro, mach einmal das. Und ich mach's. Mach einmal für 100 Euro das. Und mach einmal für 500 Euro das. Und dann bin ich ne Nutte und nix anderes. Und dann bin ich lästig. Und so weit kommt's net. Deswegen mach ich nix auf Kommando und für Geld schon gleich fünfmal net. So, wo waren wir? Bioschund einfüllen. So, hoffentlich hat das en Haufen Bioschund produziert. 128. Du, damit kann man arbeiten. Du, damit kann man arbeiten. Das halbieren wir jetzt durch vier und überall steckt ma ein wenig was ein. Wie bei deiner Ollen. So, da geben wir ihm, da haben wir 40, da haben wir zuerst nix mehr. Da haben wir 21. Wie viel haben wir eigentlich da noch drin? Wer war jetzt das wieder? Lavo! Bussi aufs Nussi. Tanz für mich. Hashtag Spaß natürlich. Hashtag, oder? Lavo, Dankeschön für deinen Euro. Kernei, du bist so fertig, Birger. Wieso bin ich fertig, Alter? Warum bin ich fertig? Versteh ich nicht. Ich bin topfit. Ja, geht so. Aber ich bin topfit im Grunde. 32. Was haben wir da? 37. 42. Ja, das schaut doch gut aus. Jetzt haust du meinen Strom wieder an, damit da was geht. Wir schauen mal aus. Produktion 130 Megawatt. Mei, müssen mer schon wieder so a scheiß Kraftwerk da hinstellen. Des is nervig, Alter. Des is nervig. Des is wirklich a nerviger Scheißdreck. Da tun mer jetzt mal den Strommasten her. So. Eine mit em Brio Treibsepp. Und schon haben mer 160 Kilowatt. Megawatt, Entschuldigung. So, ihr zwei, bleibts mal grimmig. Ich bleib bis zum Ende und nochmal, nochmal und nochmal. Was, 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 was? Musst du net schon ins Bett? Ah? Dei Mamm kann fei nachschauen, wie lang du was angeschaut hast, gell? Ich mag di bloß gewarnt haben. Net, dass es heißt so, hey, Ingmar, das weißt du net. Hörst jetzt auf, Alter. Birger, jetzt muss ich mich aufregen. Das war nie mei Absicht, dass ich di hinstell, als müsstest du was für mich tun. Ich hab mir einfach nur gedacht, du freust di und vielleicht gibst mir was zurück für die Donation. Und wenn's net hihat, is doch auch kein Stress, calm down. Da geht's ja jetzt gar net speziell um di. Ich mein da net persönlich di. Fühl dich nicht persönlich angegriffen, um Gottes Willen. Weil so weit wär's auch noch gekommen, dass mir jemand da, ey, Alter, ich find geil, was du machst, da kriegst du einen Hunderter. Und dann fühl dich nicht persönlich angegriffen. Es geht um die Allgemeinheit. Es ist ganz allgemein. Grundlegende, nenn's Firmenphilosophie. Nenn's Firmenphilosophie. Ich lass mich net zahlen, damit mir irgendetwas sagt, was ich zum tun hab. Das ist eigentlich genau der Grund, warum ich mach, was ich mach. Und jetzt hörst auf, mit Zehner zum Schmeißen, bitte. Danke. Please. Da darfst dich schon angegriffen fühlen. Jetzt hör auf, das ist genug für heut. Und das ist genug bis nächstes Jahr im Dezember 2025. Bussi aufs Nussi jetzt. Fühlen Sie sich aufs Auge geküsst. War kein persönlicher Angriff, ja? Ist auch klar. Falls so aufgefasst wurde, Verzeihung. Verzeihung, Verzeihung, Verzeihung. Wen haben wir jetzt da wieder? Was? Virus Supercat. Hey, wie geht's denn deine Katzen? Denen geht's gut. Mir geht's gut. Oh, morgen wird der Gnädel kastriert. Oh, das wird net schön. Ja, der Gnädel ist unsere Hündin. Ein kleiner Gnädelhund, der war schon mal kurz da so, oh, Gnädel mit dem Gichtax. Ah, ist net gut. Birgers Corporate Identity. Richtig. Richtig, Lavo. Richtig. Das Gamer Girl schreibt, dann spende ich einen Tausender, dann kommst du zu meinem Geburtstag. Haha, nur Spaß. Angenommen, es ist ja schon mal passiert. Es ist ja schon mal passiert, dass jemand einen Tausender da lässt. Der, wenn da eine schreibt, Alter, kommst vorbei auf meinen Geburtstag, dann sag ich nein. Dann sag ich nein. Nein. Weil das, wie fühlt sich denn das an, wenn jemand zu dir hergeht und sagt, da, du kriegst 1000 Euro, aber komm zu mir. Was ist das? Da komm ich doch lieber umsonst zu irgendeiner Person, da wo ich mir denk, weil ich grad lustig bin. Mister Gamer King, passt, dann sehen wir uns in 2 Jahren. Ja, siehst du, das ist in Ordnung. Das ist in Ordnung. Noch dazu, weißt was noch das Kreislige ist? Ich muss dir jetzt schreiben. Ich muss dir sagen, schreib mir deine Adresse. Schreib mir das, schreib mir das, schreib mir das und so weiter. Datenschutz hier, Datenschutz da, bla bla bla. Irgendwann die falsche Person erwischt, Arschlecken. Ja? Und darum macht Spreadshirt das. Jetzt ziehst du mal zwei, zweieinhalb Zehner da zurück und dann kaufst du dir davon ein T-Shirt oder einen Pulli. Dann passt's doch. Mister Bavarian, Game King, ja, mach ich doch gern. Was macht er gern? Birger sagt, welches Schneideprogramm und Aufnahmeprogramm nimmst du her? Zum Aufnehmen, Schneideprogramm, Adobe Premiere und OBS zum Streamen wie jeder andere auch. Herr Nusser, jetzt hört's bitte schön auf, hört's jetzt auf mit Donations, bitte. Es reicht jetzt einfach. Es ist witzlos. Witzlos. Jetzt schauen wir mal, jetzt machen wir mal nur einen kurzen Lagecheck. Lagecheck, wo haben wir stehen geblieben, damit wir beim nächsten Mal weitermachen können. Es ist nämlich jetzt halt 10, jetzt ist ja Ruhe. Ha? Jetzt ist ja Ruhe. Und wenn sie mir die ganze Zeit mit Geld zuscheißt und ich die ganze Zeit mich für irgendeinen Kass da oben anschimpfen muss, dann halt selber schuld! Selber schuld! Wo haben wir stehen geblieben? Wir wollten eigentlich da eine fancy Fabrik draus bauen, recht weit haben wir nicht gekommen. Aber es läuft, es läuft. Wir produzieren Eisenplatten wie die Behinderten, das ist nicht schlecht. Du, das ist eben nicht schlecht. Das sag dir ich. Theoretisch könnt man da noch zwei Container einstellen und die dann zusammenfügen. Und dann schaut doch das ganz gut aus. Und da, aus denen da, da machen wir vier Stück Schraubenproduktion, also Stangen und dann Schraubenproduktion. Ich glaub, das ist fürs erste Mal nicht schlecht, würd ich sagen. Und bis dahin aber, das werden wir erst rausfinden nächsten Mittwoch. Das sag ich euch. Kinder, Greiner, sacrebleu! Sakrazifix! Jetzt schon wie, Ich reagier jetzt einfach nimmer. Du hörst nämlich aa net auf. Is jemand dabei, der sich e neie Nvidia-Karten kauft? Montag Among Us, Mister Seeklingler, da hab ich aa schon überlegt, aber ich weiß net, wie mer das in Stream einbringen. Weiß ich net. Herr Greiner, merci, Bussi aufs Nussi. An Herrn Gamer King, Bussi aufs Nussi. Und ich hoff net, dass mer uns erst in 2 Jahren sehen. Bevor es 100.000 Euro spendet, dort lieber Likes, das gefällt ihm mehr. Siehst das? Lasst mal ein Like da, wenn's euch gefallen hat. Haben alle mehr davon. Kostet noch net einmal was. Nice. Ja, ich kauf die 3080er, jawohl, die 3080er. Ja, ich werd mir eine kaufen, ich kauf mir eine, ja, han schon ein paar dabei, gell? 3090, damit ich en Birg in 8K schauen kann. Raiden, merci wieder, zum Geburtstag hab ich mir jetzt en Hoodie gegönnt. Hast du jetzt Geburtstag? Hast du heut Geburtstag? Raiden, Bussi aufs Nussi, alles Gute zum Geburtstag. Grad jetzt, es gibt 15 Prozent auf alles. Das gibt's noch heut und gibt's noch morgen, glaub ich. Heut und morgen noch. Auf dem Merch. Kannst du sogar zwei Pullis kaufen bei Bavarian Gamer King. Ein 3070er, aktueller 620 HD. Ja, dann wird's Zeit, Alter. 370 is fix, 380er, aber ich wart noch ein bissel. Gut was, dann geht, der Gedanke war da, tu mir was. Grad die 64, wie, tu mir was? Haben wir fertig! Ruhe jetzt! 390er muss eine. Ein 390er is halt schon krass. Was werden die 390er kosten? Wahrscheinlich genauso wie 280er Ti, so 1500 Euro, oder? Ja, ganz ehrlich, ich hab mir erst vor eineinhalb Jahren gekauft. Und die 2080er Ti gelangt noch überall hin. Ich werd wahrscheinlich bis zur nächsten Generation, bis zur 4er Generation warten. Also bis zur 4000er Generation warten. Und dann wird's sowieso mindestens eins unter Ti oder Ti. Ja, aus. Vorausgesetzt, ich stream bis dahin noch und das alles is noch so, wie es jetzt halt is. Ansonsten rentiert sich ja so eine fette Grafikkarten net. Dann wird's halt in dem Fall wahrscheinlich dann ein 470er oder ein 480er Ti nur, rentiert sich das Ding wirklich? Ich hab noch net einmal einen 4K-Monitor. Ich hab noch net einmal einen 4K-Monitor. Rentiert sich noch net mal. Nein, 2 Stunden aber, danke. Also, oh. Dann im Voraus alles Gute. Lassen Sie sich's gut gehen, fühlen Sie sich in 1 Stunde und 54 Minuten aufs Auge geküsst. So, Leo Leudl, ich wart auf den Schlaganfall. Ja, ich wart da, den hab ich schon ein paar Mal gehabt. Und was, ansonsten hab ich noch eine 9080 GTX. Nicht eine 980 GTX, so eine hab ich, die hab ich erst verkauft. Das war meine ganz alte. Die hab ich vor 5 Jahren oder so hab ich die gekauft. Ein 3090er, 24 Gigabyte und ungefähr 50 bis 60 Prozent schneller als ein 2080 Ti und 1500 Euro. Ja, das is halt schon einmal, da hat Nvidia sauber aufgezogen. Also da hat Nvidia sauber aufgezogen. Da kann AMD wahrscheinlich, AMD sitzt wahrscheinlich daheim und schneidet sich Pulsadern auf. Nehme ich an. So, Freunde! As always, Moment, muss ich mich schnell am Arsch kratzen. So, dann trinken wir unser Glasl noch aus. Bussi aufs Nussi, auf euch. AMD baut jetzt Radl, ich weiß. Ich weiß. Hab ich mitgekriegt. Und ganz ehrlich, Leute, eine 1050er Ti is eine gute Grafikkarten. Solang du nicht auf 4K in Ultra-Qualität vorhast, Cyberpunk zum Spielen, dann gelangt eine 1050 Ti überall hin. Überall. Und ich werd wahrscheinlich auch auf die 4000er Generation warten. Also in 2 Jahren dann wahrscheinlich. Wahrscheinlich. Dann schauen wir mal. Schauen wir mal, schauen wir mal. So, Freunde der Sonne. As always, ich hoff, ihr habt einen Spaß gehabt, auch bei den ruhigen Spiele, aber das haben wir mittlerweile ja schon festgestellt, dass ihr da auch Bock drauf habt. Ich hoff, es war schön, mir hat's taugt, as always. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Like da, wer noch kein Abo da lassen hat, lasst mir ein Abo da. Die Leute auf Twitch, die weiß ich nicht, was die tun, die lassen ein Follow da, glaub ich. Und vielen lieben Dank für die ganzen Donations, die ganzen neuen Mitglieder, die leider Gottes momentan nicht angezeigt werden. Ich schau mir das bis Montag auf alle Fälle an. Vielleicht kommt am Samstag ein Stream, ich weiß noch nicht. Wir haben eine Geburtstagsfeiervorbereitungen und ich arbeite ziemlich viel an der App. Das wird übers Wochenende passieren und da hab ich dann keinen Bock mehr auf Streamen, sondern da zock ich dann privat Wasteland 3 weiter oder irgend sowas. Schauen wir mal. Wir werden es sehen, wird spontan. Und ansonsten sehen wir uns nächsten Montag. Was wir nächsten Montag spielen, das weiß ich noch nicht. Hoffentlich was Besseres wie der fucking Dingsbums Simulator, wie heißt der? Der Surgeon Simulator 2. Das war ein bisschen ein Reinfall. Leider, ich meine, die erste halbe Stunde, Stunde war ganz witzig, aber dann, naja, hilft nicht. Irgendwas fehlt uns schun. Leit, Bussi aufs Nussi, press F for Respect für die Mods, die sich den ganzen Tag einen Scheiß durchlesen müssen. Vielen lieben Dank. Ich ziehe meinen, ja, imaginären Hut, kann ich net sagen. Und das Ding kann ich jetzt auch net runter, weil sonst reiß ich mir alle Haar aus. Das muss ich jetzt langsam vor den Spiegel machen. Was? Mein Abschlussfünfer darf net fehlen. Der darf schon fehlen. Merci, Leit. Ernsthaft, Dankeschön. Special Merci an die zwei riesengroßen Donations heit. Mister Bavarian Gamer King, wer war der andere? Der andere Flo. Vielen lieben Dank, es ist zu viel, ihr wisst es, Dankeschön. Jetzt schleicht eich ins Bett, schönes Wochenende, Bumshof net vergessen, haut eich ein wenig, weiß ich net, haut eich ein, 2 Liter Bier in die Fotzen, weißt eh, wie es ist, gemütlich und dann speibt's da unten zwischen die Haxen. Jetzt schleicht eich. Habt's!